Aus, wir schauen mal aus. Wir schauen mal aus, wir schauen mal aus. Kettawos, kettawos, kettawos. Kettawos. Ich weiß net. Ich seh mich zumindest schon mal net selber. Ich seh mich net selber. Hallo? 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 Jetzt hör ich mich selber! Moment! Übrigens, Birger, Montag! Oh mein Gott, Freunde der Sonne, es ist endlich soweit. Kruzifix, Alter. Endlich! Wie lang haben wir das jetzt ausgesessen? Ich glaub, drei verfickte Monate. Endlich ist da seit Freitag Resident Evil 8. Holy shit, Zeit is worn. Wir haben übrigens noch was Zweites, was heit, das feiert man mit einer kurzen Tröte. Weißt, was heit vor 4 Jahren angefangen hat? Alles. Heit vor 4 Jahren hat How to Leberkas das Licht der Welt erblickt. Kannst du dir das vorstellen? Der ganze Mist da. Opa! Zeig uns den Pro-Gamer in dir. Du, das tu ich jeden Montag und Mittwoch. Da brauchst du mich nicht auch wieder, Opa. Merci für deinen Drilling. How to Leberkas wird heit 4 Jahre alt. Das kannst du eigentlich eh keinem verzählen, nicht? Wenn mich jemand fragt so, ja, und wie hat das alles angefangen? Ja, ich hab ein Video über Leberkas gemacht. Kannst du keinem erzählen, aber zur Feier des Tages, pass auf, da gibt's die Böbi-Tröte, wenn ich's jemals da rauskrieg, ist schon wieder festgerost. Alles Gute! Mir selber zum How to Leberkas Video. Nice. So, wie schauen wir aus? Kinder, wie schauen wir aus? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Was ist denn los mit dir? Der Spacko! 555 Nase! Dem Spacko schreibst zwei aufs Boot auf, der ist jetzt Mitglied im Vollbier-Squad. Ja, das ist eh klar, haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Mich wundert's eh, dass da noch irgendjemand ans Telefon geht. Wie, warum ich immer noch kein Traumtelefon hab? Weil ich kein Geldscheißer hab, hab ich die nicht! Es wird zwar nicht angezeigt, aber ich hab doch einen. Er heißt Marder. Endlich wieder Resident Evil, lang GNUH gedauert. Griaß aus Waging am See. Aus Raging am See. Aus Waging. Aus Waging am See. Herr Marder, ich weiß nicht, warum das nicht angezeigt worden ist. Ich weiß nicht. Mama Motte! Oh, Moment. Oh, ich glaub, er hat schon aufgelegt. Bist du noch dran? Ja, schreibst du Mama Motte auch noch zwei. Welcome to the squad. Merci für eure Mitgliedschaft, Brudis und Schwestis. Brudis und Schwestis, merci dir. Mama Motte, Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, habe die Ehre, Mottensepp und Spackosepp. Herr Marder, ich weiß nicht, warum das nicht angezeigt wird. Ich weiß nicht, ich versuch's zum Retriggern. Ich probier's nochmal. Triggert. Los! Los! Es geht nicht. Herr Marder, merci für deinen Zehner. Was, schon endlich wieder Resident Evil, lang genug hat's gedauert. Grüß aus Waging am See. Jawohl! Alter, wann haben wir Resident Evil 7 gespielt eigentlich? Das war 2018, glaub ich. Anfang 2018, Alter, wie die Zeit vergeht. Was ist eigentlich los? Ich weiß es nicht! Ich weiß es nicht! Was ist denn los mit dir? Was ist denn da eigentlich los? Warum, was ist halt Free Mitgliedschaft? Was ist denn los? Maxi! Oh, der ist schon kaputt. Geht nicht, muss ich nochmal anrufen. Ja, schreibst du Maxi und der Geitsche kommt auch noch mit nei. Ich weiß nicht, was das soll. Ich glaub, da gibt's Mitgliedschaften umsonst. Ich weiß es nicht. Du, ich weiß es nicht. Ich weiß auch nicht, was ich dazu sagen soll. Irgendwas ist hier halt. Die andere Hälfte wird nämlich einfach nicht angezeigt. Ich weiß nicht. Schreib ihnen alle fünf. Ja, ich schreib ihnen alle fünf. Ja, Leute! Ah! Ah, Ruhe, jetzt kriegst du mir erst einmal einen Haufen, also wie wir so über den. Habe die Ehre an den! Was ist denn los mit dir? Was genau ist denn heute eigentlich kaputt? Kann mir das mir irgendjemand sagen? Irgendwas stimmt heute nicht. Irgendwas ist komisch. Irgendwas ist komisch. Ich hab nix gemacht. Nix. Nix. Herr Bayerisch Escobar, welcome to this. Leute, danke schön. I'm serious. Was ist denn, weiß ich nicht. Ist halt, gibt's halt, was zur Hölle ist denn eigentlich? Bernhard, warum wird das auch wieder nicht angezeigt? Hashtag Zerpimmelung. Ja, aber Hauptsache mein Herz. Hashtag Zerpimmelung. Bernhard, merci dir für deine 5,50. Sehr Asozialbürger. Winkende Hand, habe die ERRT. Roman. Mister Roman, merci ebenfalls. Servus, Birger. Servus, Roman. Hashtag Zerpimmelung an den Bernhard. Merci. Schnauze jetzt. Was ist denn los mit dir? Was ist denn heute los? Mitrox! Was ist heute Mitgliedschaft umsonst, oder was ist denn los? Ich kapier's nicht. Ich kapier's nicht! Ich versteh die Frage net. Mitrox, welcome to the squad. Merci dir. Kann ich jetzt mal in Haufen eigrießen? Kruzifix. Habe die Ehre an den Lele, die Julia, die Kabine, den Lord Weißbier. Irgendwas ist mit den Donations heit kaputt. Ich weiß net. Keine Ahnung. Resident Evil 7 war 2018 und 2019 das Remake vom 2. 2019 weiß ich natürlich noch, weil da haben wir das mit dem ernsthaften Gaming-Stream richtig angefangen. Jetzt ungefähr vor 2 Jahren. Im Februar vor 2 Jahren. Herr Mader, merci für den Fünfer. Stop it now. Camouflage TV, merci für dein Zwickel. Was? Was ist denn los mit dir? Was ist denn los mit euch? Ich versteh die Frage nicht. Weiß ich nicht, jetzt muss ich selber mal auf Mitglied werden drücken. Was passiert denn eigentlich dann, wenn ich selber von meinem eigenen Kanal Mitglied? Ah, da schau hin, 20 Prozent sparen für 6 Monate. Ist das, erzählt das nicht. Was seid ihr besoffen, Alter? Was ist denn los mit euch? Ich bin ein Rasensprenger. Kantecker! Meep. Was? Ich kenn mich überhaupt nicht aus, Alter. Irgendwas ist hier. Servus, Bürger, Glückwunsch zum vierjährigen. PS, Grüße aus dem Osten der Republik. Mehr PS nix. Geht über ein gute Leberkässemmel. Love for your Herzblut. Das geht runner wie Butter. Bussi aufs Nusserl, Grüße. Was ist denn heit? Aber irgendwas ist hier. Liegt das so leicht, triggert man euch? Ist das euer Ernst? Ich hab grad selber das erste Mal, glaub ich, auf Mitglied werden bei mir gedrückt. Da steht dort, ich seh ja das nicht, ob ihr das für 6 Monate macht oder für einen oder was weiß denn ich. Es gibt 20 Prozent auf 6 Monate. Ist das der Grund, warum heit ein Mitglied nach dem anderen? Ich versteh die Frage nicht. Herr Gottsnoops! Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi, merci dir. Ich seh leider nicht, ob das ein Halbjahres-Membership ist oder einfach, ich kapier's nicht. Egal, kriegst mir einen Haufen. Leute, Dankeschön. I'm serious. I'm serious. Dankeschön. Habe die Ehre an den Motze, an den Mister Flieger, an den 55 Nase, an die Anita, an den Lele, an den Flugbison, an den Oberfeldwebel, an den Hans Jürgensen, an den Tobi, an den Steiner, an den Patrick, an den Balger, an die Diana, an den Benny, ans GTA Girl, an den Eck, an den Tobi, an den Wutzing, an den Herrn Jodl, an den Mainzgeier, das kann kein Mensch lesen, an den Sprengi, an den Wade Owen Watts, an den Askia, an den Nightbot, der ist auch wieder da, aber nur auf Twitch, so wie ich das sehe, offensichtlich. Muss ich mir runnerscrollen, weil ich sonst wieder nichts mehr mitkrieg. Ja, egal. Was, bei mir gibt's sogar 40 Prozent. Lele, bei dir gibt's 40 Prozent. Wieso krieg ich auf meinem eigenen Kanal bloß 20 Prozent? Das ist eine Schweinerei. Herr Bayer übrigens, merci, Grüße an den Osten, merci für den Fünfer. Kantecker, Map, ich hoff, ich hab keinen übersehen. Irgendwas ist da broken heit, keine Ahnung. Hat YouTube wieder irgendwas umgestellt? Ich hab keine Ahnung. Ich kann auch einen Merch nicht an Chat anhängen und lauter so Sachen. Geht wieder die Hälfte nicht. Freunde der Sonne. Geschissen auf Donations heit. Eine Ruhe ist jetzt. Herr Mader! Einer ist selber noch, bin ich meistens nicht. Oana is oi nu ganga lachender Smiley, bin eh meistens en oa stiller Zuschauer, aber bei jedem Stream dabei. To your heart, Brudi, bester Streamer ever, lachender Smiley. Bester Streamer ever ist maßlos übertrieben, du weißt das. Merci für den Fünfer, Herr Mader. To your heart, Brudi. Mister Black Death, ebenfalls merci. Ich weiß nicht, was da heit los ist. Offensichtlich triggern euch die 20 Prozent auf die. Das stell übrigens nicht ich ein. Ja? Das kann nicht ich machen, das hat YouTube einfach gemacht. Keine Ahnung. Keine Ahnung. So, jetzt ist eine Ruhe. Dankeschön. Welcome to the squad. Welcome to the stream. My name Birger. I'm a very, very big fanboy of the Resident Evil franchise since 25 years. Yes, I played the very first part of it and I loved it and I shit on my pants very often because I was 10 years old. Das ist schon krass, so ist eigentlich die Zeit gekommen. Vor 25 Jahren, 1996, ist Resident Evil 1 gekommen. Und manche Szenen hab ich halt einfach immer noch im Kopf, als wär's gestern gewesen. Das ist wirklich fragwürdig. Das ist wirklich fragwürdig. Weißt, andere können sich, weiß ich nicht, Gesichter gut merken. Ich kann mir gut merken, blood. This is blood. Ja, egal. Ja, Freunde der Sonne, was weiß ich, 25 Jahre Hosenunfall. Ich glaub, das wird heit gar kein so ein Hosenunfall. Also ich hab so wenig drüber gelesen, wie ich kann. Ich hab ein ganz kurzes Testvideo angeschaut. Streamlabs Wien net oso akt YTGEHD. Sell Item eingesammelt, COD Zombie. Was? Was? Also die von Streamlabs werden nicht angezeigt. YouTube geht. Die von Streamlabs werden nicht angezeigt. Das stimmt. Es ist keine einzige Twitch-Donation da. Jetzt hast du was gesagt. Das stimmt. Das stimmt. Ich seh wirklich keine einzige Twitch-Donation. Leute, falls da irgendjemand per normaler Donate donated, per normaler Link, und das nicht angezeigt, es tut mir leid, mir wird's nämlich auch nicht angezeigt. Jetzt hast du das grad, stimmt. Ich hab nur YouTubes da herin. Deswegen fühlt, Ich hab nix umgestellt, keine Ahnung. Was ist denn los mit dir? Und lauter neue Mitglieder, ich kenn mich nicht aus. Nein, es tut mir leid an alle, die irgendwie per normaler Donate, es funktioniert auf einmal nimmer. Mittendrin, kaputt. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Dragosania, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, dankeschön. Und an alle, die das per Twitch machen, dankeschön, die nicht angezeigt werden. Mir wird's nicht einmal da als Text angezeigt. Irgendwas ist broken, Alter. Ja, werd ich nachschauen. Das hilft jetzt nicht, weil das kann ich nicht sein lassen. So, Streamlabs einloggen, haben sie wahrscheinlich mein PayPal-Konto rausgeworfen oder was weiß ich nie, was sie wieder da haben. So, Settings, PayPal, bla bla bla, connected, connected. Bla bla bla, schau ich nach, bla bla bla. Alles legit. Keine Ahnung. Alertbox, Moment, schau ma. Pass auf. Test Donate, ist ein Test. Test, wichtig. Dann müssen wir zuerst auf Twitch umschalten. Ich Trottel! So, pass Obacht, irgendwas ist hier. Irgendwas ist hier. Testspende, hallo? Testspende doesn't work. Filter Events. Daten. Testspende. Da geht's. This is a test donation for 44 Euro 00. Sag ich dir, was ist? Ich hab keine Ahnung, was möchten die von mir? Was ist denn los mit dir? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Der Neue, merci dir, merci für die Mitgliedschaft, Alter. Ich weiß nicht, was broken ist. Es tut mir so leid, falls jetzt da Leute wirklich irgendwie Sachen gespendet haben, davon gehe ich schwerstens aus. Was irgendwie jetzt, wenn es das Gleiche ist, es tut mir so leid. Es tut mir so leid, ich weiß nicht, was kaputt ist. Ich weiß es einfach nicht. Ah, Alertbox Version 3. Das ist aber nett, dass sie mir das sagen. Oh, Dankeschön. Ja, Dankeschön. Ich tu jetzt die einfach mal da rein und schau, was passiert. Ich seh's aber halt in der Donation History, seh ich's aber halt auch nicht. Ich kann's ja nicht mehr vorlesen. Doch, da, 10.5. Schokomilch Sepp mit 25 Euro. Habe die Ehre, Biergerl, lass krachen. Du, ich hab keine Ahnung, was passiert ist, es ist einfach hin. Tut mir leid, merci für deine 25 Euro. Es tut mir so leid. Herr Langenecker, geht's jetzt endlich? Nein, geht nicht. Doch nicht per YouTube, wenn meine ersten zwei nicht angezeigt werden, dann zieh's zurück, um Gottes Willen. Merci. Dann heut per YouTube, merci für den Euro. Löwensepp, merci für den Zehner. Herr Langenecker, merci für den Zwanziger. Herr Kulzer, merci für den Drilling. Mein Maiker, merci für den Euro. Borndl Hans, Raoul, stolzer Löwe, merci für den Euro. Matthias, merci für den zweiten Zwanziger. Was, ich weiß nicht, was schon wieder hier ist. Auf alle Fälle irgendwas mit Version 3. Das ist das Letzte, weißt? Das, warum, weißt, ich krieg keine Benachrichtigung, ich krieg nix. Ah, weißt was, wir bestellen einfach. Das war der Herr Langenecker nochmal. Ich weiß nicht, was hier ist. Weißt was? Ich weiß es einfach nicht. Herr Mader. Dann spend i heut nur WOS, wenn's über Twitch net geht, lachender Smiley mit kaltem Schweiß. Sinn dahinter! Ich weiß nicht, was los ist, Leute, drauf geschissen. Was ist wir jetzt deren? Was ist wir jetzt deren? Bitte, hört's auf mit den Donations. Macht sowieso bloß das Spiel kaputt. Dankeschön. Ich lese noch schnell einmal runter, wer vorher auf Twitch umeinander geworfen hat. Bommel, danke für den Fünfer. Hani, merci für den Euro. Austrian, as always, es tut mir so leid, dass es nicht angezeigt worden ist. Dankeschön. YGS Fox, danke. Jorau Raiden, merci für den Zwickel. Herr Jager, merci für den 25er, glaub ich. Aber es tut mir so leid. Ich kann nix dafür, Alter. Hofinator, merci, AG, merci. Herr Timbürger, merci, Herr stolzer Löwe, nochmal merci, Schmiedi, merci, Matthias, merci, mein Maiker, merci, Bürger, Alter, das tut mir so weh. Das tut mir so unfassbar weh. Es tut mir so unfassbar leid, dass das, keine Ahnung. Ich weiß nicht, was hier ist. Ich hab keine Ahnung. Dann überziehen wir heute eine halbe Stunde, ist das in Ordnung? Überziehen wir heute eine Viertel, die halbe Stunde, so lange wie das jetzt dauert, das kann ich so nicht stehen lassen. Das kann ich so nicht stehen lassen, das geht einfach nicht. Kontoeinstellung, es ist YouTube und Twitch ist noch miteinander verbunden. Ich hab keine Ahnung, warum's nicht geht. Ich sag das, wie's ist. Ich sag das, wie's ist. So, Widget URL kopiert. Bla, da reingehaut, ja, müsst passen. Okay. So, wenn ich da jetzt auf Testspende drück, geht wieder nix. Es geht einfach nicht. Es geht nicht. Was, mein Zeigefinger ist gelb. Wieso? Der ist nicht gelb. Die Bürger moganstrutschen heit die Geckerl in Jogginghosen? Glaub ich nicht. Glaub ich nicht. Herr Hamp, merci dir. Ich weiß jetzt auch nicht, wie ich das auf die Schnelle anpassen soll. Ich weiß es nicht. Konto schaut ganz normal aus. Account schaut ganz normal aus. Die zwei Dinger sind gemerged. Ich hab keine Ahnung. Es tut mir so leid. Was? Asman Birger? Was? Was? Was hab ich mit dem Assmann-Birger zum dun? Leit, Dankeschön. I'm serious. Es tut mir so unfassbar leid an alle Twitch-Zuschauer, die en Donation-Link hergenommen haben, das net angezeigt worden ist. Ich hab kein Problem damit. Zieht es von mir aus zurück, was weiß ich, was jetzt ist. Tut mir so leid. Ich schau, dass ich auf alle Fälle bis zum nächsten Mal die Scheiße hinkrieg. Die Frage ist halt, wie ich das testen soll. Ich hab keine Ahnung. Drauf geschissen. A Ruhe jetzt mit scheiß Donations. You always made my day. Bussi aufs Nussi. You always made my day. You always made my day. Mrs. Fink. Ja, ist gut jetzt! Auf en geilen Stream, Mrs. Fink. Dann nimm ich di beim Wort. Donation Sounds aus. Mir speimer jetzt. Freunde der Sonne, Licht aus, Ton laut, Hosen ausziehen, kannt Hosenunfälle geben. Könnte sein. Ich hab ganz kurz ungefähr a Minuten ins Speier geschaut, ich hab's Intro übersprungen, ich hab mir nix angeschaut, drauf geschissen. Das Einzige, was ich weiß, ist, dass ein kurzer Rückblick zu Resident Evil 7 kommt. Die zwei Sachen hängen direkt zusammen. Das schauen wir uns miteinander an. Hab ich auch noch nicht angeschaut, ich hab's einfach übersprungen. Darum darf ich jetzt sagen, schalten wir um, wenn Ruhe ist. Diana, danke für deine Mitgliedschaft. Tobo Terror, merci für deine Mitgliedschaft. Johannes Rau, merci für deinen Fünfer. Schmiedi, merci für deinen Zwickel. Hosen hab ich nicht vergessen. Schmiedi, da hast du vollkommen recht. Ja? Oder zur Not legst du eine Zeitung drunter, damit nichts passiert. So, Leit, a Ruhe jetzt mit Donations. Schauen wir, dass wir das Spiel genießen können. Ich hab so lang drauf gewartet. Ich hab so hart Bock. Ich hab so hart Bock, Alter. Kennst du das Gefühl, wenn ein neues Spiel kommt und es ist endlich da? Es ist finally there. Sagt's mir bitte Bescheid, ob der Sound passt. Dann passt es. So, dann darf ich sagen, schauen wir uns erst einmal die Rückblende zu Resident Evil 7 an. Ist das in Ordnung? Ich hoffe. So. Achtung, da ist mir gesagt worden, wie ich es übersprungen hab, das kann man in die Bonusmaterialien nochmal anschauen. Und das werden wir jetzt tun. Für die Leute, die Resident Evil 7 nicht kennen, mal zum einen, dann ist bei uns auch schon wieder 3 Jahre her, wo wir das gespielt haben. Und wer das übrigens nachholen möchte, den Stream gibt's bei mir im Kanal. Gehst einfach in meinen Kanal rein und tust in meine Playlists ganz nach hinten in die Streams. Da ist Resident Evil 7 einer der ersten Streams, die wir in dem aktuellen YouTube-Zeitalter gemacht haben. Herr Würmseer, merci für den Fünfer, Herr Rau, merci für den Fünfer. Und jetzt Schluss mit fucking Donations, weil's nur das Spiel kaputt macht. Boni, wir schauen uns die Geschichte an. Achtung, Rückblende zurück, kleiner anschauen. Hoppala. Erinnerungen an Resident Evil 7. Ah, Greenscreen broken, stimmt. Gut. Wo fange ich an? Okay. Ich bin Ethan. Ethan Winters. Das mit den Bakers ist jetzt 3 Jahre her. Ich wollte meine vermisste Frau finden. Ich bekam eine Mail von ihr. Da stand, ich solle sie holen. Naja, so bin ich halt in Louisiana gelandet. An das erinnert ich mich noch. Da ist dann die Als ich Mia fand, war sie in einem dunklen Keller eingesperrt. Sie war völlig von Sinnen. Das weiß ich auch noch. Hat mich angegriffen wie ein wildes Tier. Das weiß ich, die schneidet. Später habe ich rausgefunden, dass sie mit einem Pilz infiziert war. Mit der Motorsäge. Ich habe auf dem ganzen Anwesen nach einem Gegenmittel gesucht. Die Leute, die da wohnten, waren auch infiziert. Sie hatten alles Menschliche verloren. Der Grund dafür war eine Biowaffe, die aussah wie ein Mädchen. Ihr Name war Evelyn. Ich habe die Familie bekämpft und Mia mit einem Serum behandelt. Das war, da hat man sich, glaub ich, entscheiden müssen, wem man hilft, seiner Frau, der Mia oder der anderen, aber ich weiß schon gar nicht mehr, wer das war. Ich weiß auch nicht mehr, wem wir da geholfen haben. Dann sind Chris Redfield und sein Team aufgetaucht und haben uns da rausgeholt. Chris Redfield, einer, eigentlich die Hauptfigur des ersten Teils, neben einem Jill Valentine. Reicht das? War das schon der Ich möchte wirklich nicht mehr darüber reden. Oder da hätte ich jetzt, um ehrlich zu sein, auch nicht Es ist vorbei. so 100% Bock drüber zu reden. Ja, okay. Das ist sehr knapp zusammengefasst. Auf alle Fälle war das eine Psychopathenfamilie, die war halt einfach von so einem Dings infiziert. Wir haben unsere Frau wieder zurück. Und ja. Ease peasy lemon squeeze. Schaut gut aus. Passt. Dann tät ich sagen, Drücken mer auf Neues Spiel. Weißt, was mir jetzt schon ein bissel abgeht? Wo ist der dumpfe Satz Resident Evil Village? Oh! Also auf leicht spielen mer net. Ja? Aber auf Veteran spielen mer aa net, weil ich keinen Bock hab, dass ich einfach dann mit Gewalt, mit einem kleinen Inventar oder mit irgendwelche Viecher dann acht Schuss brauch anstatt drei. Hab ich keinen Bock. Ja? So. Ruhig, mir spielen Standard, ganz normales Spielerlebnis. Natürlich darf mer's auf Veteran aa schaffen. Hallo, das P in Birger steht für Pro-Gamer, is aber ja klar. Ist bloß bei mir ein bissel zu leise. Was ist leise? Wie ist der Sound? Herr Langenecker, Hosen ist weg, ab geht's. Merci dir. So, hast recht, gut, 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 passt. So, mir spielen es übrigens, der Ersteindruck der deutschen Synchro war okay. Ja, er war nicht katastrophal beschissen, er war okay, dann lasst mer's so. Warum? Weil ich der Meinung bin, dass die Hälfte unserer Zuschauer einfach nicht in der Lage ist, das richtig zum Verstehen. Das ist aa net bes gemeint oder da mach ich mich aa net lustig drüber. Ich hab ewig braucht, bis ich fließendes Englisch richtig gut verstanden hab. Kann net aa jeder. Muss aa net aa jeder kennen. Und solang die deutsche Synchro in Ordnung ist, lasst mer das so. Soll jetzt sich herausstellen, die ist eine Vollkatastrophe, dann stellen mer's auf Englisch mit Untertitel. Ist das in Ordnung? Ich glaub schon. Herr Albert, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Und jetzt geht's los. Los geht's. Ah, ich hab so hart Bock, Alter. Bock! Es ging einmal ein Mädchen mit seiner Mutter hinaus, um Beeren für seinen Vater zu sammeln, der schwer arbeitete. Doch der Wald war erfüllt von dunkler, kalter Stille. Die Beerenbüsche leer. Fest entschlossen, Beeren zu finden, riss sich das Kind von der Mutter los und verschwand zwischen den Bäumen. Die besorgten Rufe der Mutter verhallten schnell, als es über Stock und Stein immer tiefer in den Wald rannte. Etwas schien das Mädchen zu beobachten. Es erinnerte sich an die Gruselgeschichten seiner Mutter und Schauder liefen ihm über den Rücken. Da erschien der Fledermauskönig. Er grüßte sie herzlich und biss sich in den Flügel. „Komm, Kind, stille deinen Durst“, sagte er. Und so trank sie das dunkle, klebrige Blut und lächelte zufrieden. Ihr Weg führte sie durch einen Friedhof, als ein Sturm aufzog und die Luft zu Eis erstarren ließ. Das Kind fror in seinen dünnen Kleidern. Da erschien ein finsterer Weber, der ihr im Handumdrehen aus Nebel ein wunderschönes Kleid strickte. „Komm, Kind, wärme dich“, drängte er. So zog sie das Kleid über und lächelte zufrieden. In der Hoffnung, ein Boot würde sie nach Hause tragen, überquerte sie eine tiefe, unheilvolle See. Doch ihr schrecklicher Hunger beraubte sie all ihrer Kraft. Da erschien der Fischkönig und bot ihr eine seiner Schuppen an. „Komm, Kind, iss nur.“ Und so aß sie und lächelte ein weiteres Mal. Sie ging weiter und erreichte bald das finstere Herz des Waldes. Da erschien ein eisernes Ross mit einem prächtigen, goldenen Zahnrad. Die Kreatur schwieg still, als das Kind sich näherte und sich nahm, was es für ein weiteres Geschenk hielt. Das Pferd wurde wütend und rief die anderen Monster herbei. Das Mädchen erstarrte vor Angst, als sich ein Sturm über den Kreaturen erhob. Plötzlich erschien eine Hexe, finster und stolz. „Wir waren gütig, doch du wurdest gierig“, fauchte sie. „Nun gib, was uns zusteht.“ Und so sperrte sie das Kind in einen Spiegel. Ja, das war das Erste, was ich meinem kleinen Baby vorlesen tät. Why not? Muss es so was Gruseliges sein? Sie ist erst 6 Monate alt. Was sag ich denn? Die Frau im Laden meinte, es sei traditionell. Ach so. Ein Volksmärchen. Dann lesen wir einfach weiter, wenn's um Monster und finstere Wälder geht, wenn das Baby nur 2 Tage alt ist. Rose scheint es nichts auszumachen. Weil sie es nicht versteht. Zum Glück. Wir sind hergezogen, damit sie ohne all das aufwächst, weißt du noch? Ja, ich kann mich erinnern. Du bist einfach paranoid. Vergiss es. Tut mir leid. Okay. Aber ich bin nicht paranoid. Nur vorsichtig. Gut. Dann bring deine Tochter vorsichtig ins Bett. Spätestens jetzt hätt ich die Alte schon rausgeschmissen. Ich mach uns Essen. Also, Phase 1. Grafik is schon mal fucking on point. Ja? Alles gut, Rose. Deine Mama will sich nicht erinnern. Ich versteh's ja. Okay. Also sie sollt Mia sei. Mia is schon wieder lästig. Hast du was gesagt? Nein, ich hab nix gesagt. Ich bring sie ins Bett. Halt einmal 4 Sekunden dei Fotzen, du! Ja. Baby, ich muss ins Bett bringen, hat's geheißen. Oh, ich hab auf alle Fälle schon einmal e Windel gefunden. Ne? Oh, untersuchen, schön. Hat eine Ewigkeit gedauert, diese Tücher zu finden. Ja, Feuchtigkeitstücher, das ist Mangelware im Westen. Okay. Grafik is on point. Wie schaut's bei euch aus? Ich glaub, gut. Die Geschicht hat mich ein bissel an Harry Potter und die Heiligtümer des Todes erinnert. Wo die wird ähnlich erzählt, find ich. Was die Geschicht jetzt letztendlich dann mit Resident Evil zum tun hat, weiß ich net. So, was können wir da alles machen? Können wir da irgendwas machen? Ein wenig Supperl. Ein wenig, ja, es ist immer frisches Obst im Haus. So, oh, diese Flasche. Hast du Hunger? Hunger? Nein? Nein. Dann später. Ja, später. Um 3 in der Früh dann. Halt dich besser fern von mir, wenn ich koche, Schatz. Spielt das jetzt vor Resident Evil 7 oder nach Resident Evil 7? Hey, was soll das werden, Mister? Überhaupt nix so, ich steh einfach nur da. Easy. Ich häng fest. 3 Jahre danach. Woher wisst ihr das? Hab ich da jetzt schon wieder in die ersten 2 Minuten nix mitgekriegt und übersehen, oder? Oh, schauen wir, was wir da jetzt haben. Rose-Menü Februar. 6.2. Reiscerealien, Bananenmus. 7.2. Süßkartoffelbrei, Rahmspinat. Ethan, wehe, du tust ihr Zucker oder Honig ins Essen. Und keine Pilze. Das arme Kind. Okay. Ah ja, good old Rose Sechsmonatiges. Sie schaut auf alle Fälle schon wieder net in die Kamera. Nicht mehr lang und sie wird ein Jahr. Kinder werden so schnell groß. Lass es uns einfach genießen. Also die Maus-Sensitivity is ein bissel sehr wenig. Ich muss da dreimal mit der Maus umeinander streifen, bis ich mich einmal umdreht hab. Okay, okay, schauen wir mal, was in der Speis draus is. Ein Müllsack auf alle Fälle. Kann man sagen. Nein, sag's net, Birger, sag's net. Das Zeug brauchen wir überhaupt nicht. Mia kocht alles selbst. Ja, warum habt ihr's denn dann in der Speis stehen? Ihr Spacken. Na ja, gut. Na ja, gut. Na ja, gut. Machen wir uns net mit Gewalt schon wieder über irgendwas lustig, sondern schau, wo bringt man ein Baby normal hin? Hä? Bring Rose schnell ins Bett, ja? Albert, 2 Steine nach, du Vollkoffer. Und woher weiß man das? Kann man das? Hat er am Anfang gesagt, kleiner Spoiler, es gibt kein Happy End. Wer spoilert an meine Mods, wer meint, er muss spoilern, Insta-Ban. Überall. Danke. Es hat in Resident Evil noch nie ein Happy End gegeben. Aber jetzt wart, Baby schreit. Ich hab's ja gesagt. Dieses Buch ist noch nichts für dich. Ah, ich glaub, das Baby schreit wegen dem Bier. So. Wieso erinnert mich das schon wieder so hart asozial an Visage, Alter? Klang ich eigentlich eh schon wieder. So, ich sag, dass dieses Kind jetzt. Okay. Ja, war klar, dass das nicht geht. Hat er nicht gesagt, hat er nicht probiert, hat er nicht getan. Fast da, meine Kleine. Baby, Baby goes brrr. Paar Beutel anschauen. Was? Macht der Türen von allein auf, oder was? Okay. I'm a simple man. I see a Bettstadl, I leg Baby hinein. Da wären wir, Süße. Keine Sorge. Ich bin ganz in der Nähe. Papa lässt nicht zu, dass die bösen Monster dir was tun. Was für böse Monster? Das hätt ich net gesagt, Mister Ethan. Das hätt ich einfach net gesagt. Oh, jetzt können wir schon ein bissel schneller gehen, schon. Ja, oh. Oh, Hackerman. 6.2.2021. Mia und ich haben uns wieder mal gestritten. Ich habe aus Versehen die Sache von vor 3 Jahren erwähnt und sie ist wütend geworden. Wir haben uns endlich an unser neues Leben in Europa gewöhnt. Oh, die haben nach Europa ausgewandert. Ja, nett, nett, ne? Hier kann Rose in Ruhe aufwachsen. Aber ich werde irgendwie dieses Gefühl nicht los, dass ein Teil von mir noch immer in diesem beschissenen Loch in Louisiana gefangen ist. Ich weiß, Mia redet nicht gern darüber, aber glaubt sie wirklich, wir können all das vergessen und so tun, als wäre es nie passiert? Sollten wir nicht verarbeiten, was wir dort erlebt haben, damit wir unser Leben mit Rose leben können, ohne dass die Erinnerung in unseren Köpfen umhergeistert? Ich finde, das sind wir uns schuldig. Und Mia weiß das auch, da bin ich sicher. Wenn es ihr egal wäre, wäre sie im Krankenhaus niemals so nervös gewesen. Ich sag da ganz ehrlich, mit der Mia stimmt nach wie vor noch was net. Oder mit uns. Ja, es gibt schon wieder, in meinem Kopf sind schon wieder 4000 Theorien, Alter. Was heißt da was? Rosemary Winters, Geburtsdatum 2.8.20. Bla, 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 war 6,5 Kilo Brocken, Alter. Welchs Kinder han doch normal so 3,5 Kilo groß, oder? 3,5 Kilo. Alter, was ist denn das für ein Fetz? Oh, egal. Untersuchungen: Hör- und Sehvermögen, Berührungsempfinden, Reflexe, keine Auffälligkeiten. Kind ist bei guter Gesundheit. Sonstige Bemerkungen? Ergebnisse des Tests auf pathogene Pilze werden noch von der BSAA bereitgestellt. Aha! War das im siebten Teil da ein Pilz? Hä? Nicht irgendein Virus, sondern ein Pilz. Hat er ja sogar gesagt. Na ja, gut. Kein Grund zur Sorge. Teddybärle. Rose' Lieblingsspielzeug. Großer Affe, kleiner Affe. Stereoanlage. Vielleicht ein bissel Slayer drin. Slayer! Na, doch nicht. Was haben wir da? Überlebender an der Waffe. Paranoid. Ich weiß, was ich gesehen habe. Was? Handhabung schwerer Geschütze in Kampfsituationen von Joseph Kendo. Was? Paranoid? Ich weiß, was ich gesehen habe. Mit wem redt denn der? Schmatzt was von paranoid, redt einfach allein im Zimmer mit irgendwas und irgendwem. Und mit dem jetzt irgendwas da, Baby schloft. Okay, gehn mer mal runner zur Alten. Wenn die Alte jetzt da wieder die Treppen so raufkrabbelt wie im siebten, was soll ich dann tun? Kannst du abhauen? Abhauen, hab ich gesagt. Da, Mia. Miezi. Miezi? Ah ja, da hat sie jetzt ein Essen am Tisch gezaubert. I see. Ja, schaut gar nicht mehr so übel aus. Kannst zwar nicht definieren, was es ist. Schaut nach Rouladen, ein bisschen Nudeln und was weiß ich, was das andere sein soll. Kartoffeln oder was weiß ich nicht, was das sein soll. So, Miezi. Oh, Cutscene. Schläft sie? Ja, sie schläft wie ein Baby. Ja, sie macht Flickflacks. Treppen auf. Riecht gut. Was gibt's denn? Hey, Finger weg. Was wollt ihr denn jetzt da? Das ist Ciorba di Legume, ein regionales Gericht. Wow, du lebst dich richtig gut ein, ha? Ja, Ciorba di Legume. Und regionaler Wein. Aber bei deiner Laune solltest du vielleicht besser drauf verzichten. Du musst wirklich aufhören, dich zu sorgen. Na ja, das in Louisiana, die Schwangerschaft, der Umzug dank Chris, die Militärausbildung, es ging alles viel zu schnell. Na, immerhin sind wir alle hier. Du, ich, Rose. Jetzt wird schon alles wieder. Ernsthaft? Du denkst, wir können Louisiana einfach vergessen? Das ist schon so lange her. Ich verstehe einfach nicht, wieso du so. Mia, runter! Well. Mia! Mia, oh Gott! Chris? Was zum Teufel? Tut mir leid, Ethan. Nein! Was? Warum? Das ist der Chris. Okay. Los, Bewegung! Irgendwas stimmt mit dem Kind nicht, oder? 100 Prozent. Rose, was macht ihr mit meiner Tochter? Irgendwas stimmt mit dem Kind natürlich nicht. Objekt gesichert, Sir. Bringt ihn weg. Nimm die Finger weg von ihr! Ethan, lass los. Das war klar, dass der Quark hollen kommt. Rose. Schafft ihn hier raus. Das war jetzt ein bissel viel für den Anfang. Hallo? Hallo, Mister Winters. Rose' Testergebnisse sind da und ich würde sie gern mit Ihnen besprechen. Passt es am Donnerstag um 4? Das passt. Bis dann. Die Ärztin hat die Ergebnisse. Hey, denk positiv. Hm? Hatten wir doch besprochen. Ich weiß. Wir sprechen kaum über was anderes. Zum 100. Mal. Es ist nicht Rose, um die ich mich sorge. Worum sorgst du dich denn dann? Mia, mit ihr ist alles in Ordnung. Das weiß ich einfach. Darum geht's doch. Nein, um uns geht es. Um dich geht es. Du willst einfach... Mia, was redest du denn da? Verheimlichst du mir irgendwas? Komm schon, red mit mir. Mist. Da muss ich rangehen. Okay, seltsame Ausgangslage, aber um ganz ehrlich zu sein, die ultimative Story, die erwart ich mir auch nicht. Und jetzt wachen wir im Schnee auf, oder was? Oh Mann. Wird auch Zeit. Wie ist Ihr Status? Ist das Objekt gesichert? Wovon reden Sie? Wo ist Chris Redfield? Und Rose? Er ist da. Das ist ein sicherer Kanal. Wir haben uns Oh, fuck. Fuck! Heraus! Scheiße, was ist passiert? Okay. It seems like. Okay. Wir sind mal in-game. Wir sind mal in-game. Die Maus-Sensitivity ist, ja, weiß ich nicht. Da haben wir was gefunden. Untersuchen. Missionsziele. Ziele eliminieren, Leiche sicherstellen. Bergung von Rosemary und Ethan Winters. Überführung von Rosemary und Ethan Winters zur Standort C für weitere Untersuchungen. Muss ich mal schnell was trinken? Mindestens zwei Offiziere als Begleitung während des Transports. Ich lese übrigens immer wieder so nebenbei, das Spiel ist ein bissel zu laut. Ich tu's ein bissel zurück und mach mich ein bissel lauter. Ist das in Ordnung? Test, Test, ich bin ein bissel lauter, das Spiel ist ein bissel leiser. Ganz ein kleines Nutscherl. Ein Nutscherl. Okay. Ich check jetzt nicht ganz, wie wir da hergekommen sind, aber wahrscheinlich haben wir halt mit dem Chris da mitgekommen. Die haben irgendwie. Was ist da? Da ist der LKW oder der Sprinter ist gestrandet. Wir werden sehen. Da ist nichts mehr zu gebrauchen. Handy kaputt. Herr Rau, merci für den Zwickel 29. So. Ja gut, dann gehen wir einfach mal weiter. Können wir mal irgendwas tun? Ah. Nö. Geht nicht viel. Okay. Wir haben ja irgendwo in. Der Blinker geht noch! Blinker geht noch! Blinker, Blinker gut. Okay, es ist stockfinster. Wir haben in Europa. Kannst du mal mit der Taschenlampe gradaus viere leichten und nicht am Boden, aber du Trottel, du Fotzengrubber? Ich kann nichts sehen. Ich seh einen Scheißdreck in dem Ding. Birko, Mobil und irgendwas entschuldigt sich, weil kein 2K gibt. Was, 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 was? Mobil und irgendwas entschuldigt sich, weil kein 2K gibt. Merci für deine 2 Schweizer Franken. Ich weiß nicht genau, was du meinst. Aber der Seitenspiegel ist kaputt. Ja, das stimmt. Ich verfolge jetzt einfach mal die Fußspuren da. In der Hoffnung, wir sehen mal irgendwann einmal irgendwas und er ist vielleicht irgend. Oh na, bitte nicht. Na. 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 Los. Ja, du bist der allerschlauste Ethan. Allerschlauster Ethan von allen Ethans. Oh, ihr habt das schon auch gehört, oder? Bin ich nicht schon wieder hochgradig paranoid? Ich mag nicht! Ich mag das nicht, das erinnert mich so grad. Da liegt ein lebendiger Vogel am Boden. Den hab ich nicht gesehen. Alter. Hau ab! Nemesis, merci dir. Oh Gott, da hängen viel am... Na, lass mich! Das erinnert mich so krass an Blair Witch grad, warum auch immer, da is kein Schnee gelegen, aber egal. Ja, wunderschön, lecker, gschmackig. Nom, nom. Leck mich ab! Mei, halt dei Fotz, du abgefuckter Drecksvogel! Ich seh nix! Mei, halt halt die Taschenlampe grad aus, wie, mein Gott, wie brunzdumm kann man sei, sag. Wo is denn der hergekommen? Is er aus der Wind rausgegraben, oder was? Oh, ich mag bloß ein Licht haben, was? Ich muss ja wie so behindert am Boden runterschauen, weil ich sonst nix seh. Schachtel, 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 Gaskocher. Und irgendwas knackst. Lass mich. Das schaut mir an, als könnt man was tun damit. Wieso schau ich eigentlich so nah in den Schlitz rein? Bin ich behindert? Oh Gott. Ach, lass mich halt einfach in Ruhe. Ja, schlimmer geht's. Ja, doch, schlimmer geht's. Haben wir in Visage gesehen. Das haben wir in Visage gesehen. Ich muss ganz kurz was umstellen, eine Kleinigkeit umstellen in Steam, dass dann die ganze Zeit Leute online und offline gingen, sonst krieg ich mich einen kompletten Vogel. Vögelchen, Alter. Vögelchen. Mach weg den Schund. Mach weg den Schund. So, was haben wir jetzt da drin Tolles gefunden eigentlich? Nix. Okay. So, ich bin mir hundertprozentig sicher, dass da gleich irgendein Hurensohn daherkommt. Ja. Das war das Erste, was ich ausprobiere. Erstmal in die dreckige Hütten rein. Hey, da ist ein Waschbecken. Ja, schade, da geht kein. Es ist einfach stockfinster, wieso können die Taschenlampen nicht richtig halten? Hau ab jetzt! Ja, das ist die beste Idee von alle. Ja, ja, oben ins Loch. Ja, freilich. Wo auch sonst hin? Ach, geh, warum, Mann? Uh, das war mal grünes Kraut, glaub ich. Oh, das Geknackse, Alter, halt doch dei Fotzen, bist du behindert? Ja, ich tu mir lieber Sachen untersuchen. Wieso untersuch ich Sachen? Geh weg. Ja! Tu es! Kauf ich dir nicht ab. Wenn ich mich jetzt umdreh, stirb ich. Und wo geht's jetzt weiter? Im Schrank drin, oder was? Ah, zuckersieß. Wunderschön. Wunderschön. Was is jetzt? Wo, wer? Wo? Warum? Was is jetzt? Ja, da oben hat irgendwas gschebbert, glaub ich, okay. Alter, Jesus. Wie schwer mir eigentlich. Das is net das erste Horrorspiel. Kruzifix, was hab ich noch? Ah, Mann, was passiert? Hallo? Entschuldigung! Was? Lass mich? Na toll. Ja, und jetzt kann ich mit Pfotzen ans Tisch hauen, oder was? Also Fuchsen. Ich mach Fuchsenstreiche. Ja, okay. Und jetzt. Ah ja. Ja, best idea ever. It's blood. Blood. Es is blood. Wie ist das passiert? Oh Gott, ich weiß ja wahrscheinlich auch schon, wie es passiert ist. Ich mag's aber eigentlich gar nicht wissen. Ich mag Fuchsen streicheln! Im Bayernpark! Wieso ist da vor mir hell? Besser! Besser! Ha? Besser! Finally we can see shit! W? Hindernisse überwinden. Oh, Vaulten geht automatisch. Was is Vaulten? Brauchen wir unsere 5 Noob-Minuten zur Beruhigung? Okay, das war jetzt schon einigermaßen stressig. Aber gut, halt ich mei Maul, da halt ich mei Maul, ne, was haben wir noch mal gemeint, was passiert? Das Lustige ist, das ist das Schlimmste an so Horrorspiele. Wo zum Teufel bin ich? Welcome to Dark Souls, bitch! Das kann Anor Londo sein. Kann. Oder Hogwarts. Je nachdem, wie psychopathisch veranlagt das man ist. Oder wir sind mal in fucking Transsilvanien. Was tut eigentlich der Krähenmann da? Hey, Mister Krähe! Kra, kra! Krähe, Krähe, Motherfucker! So, Fan-Treff im Bayernpark zum Fuchsenstreicheln, Alter. So. Na ja, gut. Werden wir da oben müssen. Man, das heißt ja net so Gaudi Village und da unten ist ein Dorf. Aber es schaut schon hart nach Dark Souls aus. Kruzifix, Alter. So, net, ja, okay. Ja, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Durch den Stein. Wunderschön. Zuckersieß. Ja, der Rinde, das war klar, dass sowas noch kommt. Jetzt brichst du noch einen Hax oder irgend so einen Scheiß. Haben wir mich nicht. Na. Du meinst, wie das stinkt, Alter? Ja, das ist ein wunderbar sauber. Die haben wir oben auch schon gesehen. Ich mein, wir wissen. Nein, für die Leute, die es nicht wissen, da spoilert jetzt nicht umeinander. Aber es hat schon einen Grund, warum da überall Knobi hängt. Und warum ist der verdammte Gartenschlauch so sauber? Und wo führt er hin? Wo führt er hin, der Gartenschlauch? Der führt ins Nichts! Ins Nirvana! Ist der Gartenschlauch des Nirvanas! Aber so ist sie ziemlich abgefuckt, hab ich das schon mal gesagt? Harmonowirt, merci. Birger, wo ist der Babypinguin zur Entspannung? Den brauch ich noch nicht. Wir haben abgehärtet. Wir haben alle Pro-Gamer. Alle. Was haben wir da? Irgendeine abgefuckte Halbe? Ja, gut. Auf alle Fälle wollte da ein Auto fort, hat's nicht geschafft. Gehen wir mal weiter in das Dorfinnere. Bin gespannt, bin ich gespannt. Immer langsam und gemütlich. Die Umgebung begutachten, damit wir nix übersehen. So, von wo sind wir eigentlich gekommen? Oh, da, ich weiß nicht mehr, da ist ein Wasserturm, ich hab's genau gesehen. Oh, ich hör Musik. Da hängen ein paar Goaßenköpf, weil geschmackig? Keine Ahnung. Was ist das denn? Ja, was ist das denn? Was schaut's denn aus? Goaßenschädel halt! Boah, oh. Weißt, spätestens jetzt müsst ihr halt einfach umdrehen und weglaufen. Weißt, lieber der Frei. Herr Geibiffi, Village Oreide, Chris Birli, welcome back, Herr Geibiffi. Merci dir. An alle, die per Twitch donaten. Bitte lassen, die Alerts funktionieren heit net und ich weiß nicht, warum. Dennoch an jeden Dankeschön und an jeden, der's da hat, zieht's es zurück, is aber eh klar. Ja? Ich versuch am Schluss nochmal durchzulesen, falls ich irgendjemanden übersehen hab. So, Ruhe is jetzt. Oh, ich seh schon wieder ganz klassische Resident-Evil-Türen mit so Symbole. Da brauchen wir wahrscheinlich den richtigen Schlüssel. Und da, mein ich, brennt wahrscheinlich das Feuer auch net so gaudi. Schauen wir mal da noch, was da so steht. Alter, ich hab wieder ein 4000 km/h Gickerl gehört. 4000 km/h Gickerl! Hausbesitzer vermisst. Bis auf Weiteres kein Zutritt. Ja, bis auf Weiteres, bis ich wahrscheinlich mit der Pumpgun da schieß. Na gut, haben wir Map! Map! Ah, okay, okay. Ah, haben wir doch net. Irgendwie. Haben wir doch net. Maus. Ah, mit der mittleren Maustaste. Okay, da sind wir quasi gekommen. Da ist die Brücke, da ist das Haus oben. Dann sind wir da so runtergerutscht und Dings. Ja, okay. Recht viel weiter kommen wir net. Dann, oh, da ist der 4000 km/h Gickerl. Da sind sogar zwei! Oh, die können wirklich fast 4000 km/h schnell laufen. Aber gut, da werden wir nicht reinkommen. Aber schauen wir mal, was dort steht. Verschlossen. Da werden wir wahrscheinlich irgendeinen Schlüssel brauchen, der das Symbol drauf hat oder wie auch immer. Ganz klassisch Resident Evil. I'm a simple man. I see a Resident Evil key symbol I like. And so do you. You see a good stream, you smash the like button. Oh Gott, es ist schon wieder stockfinster. Nein, jetzt ist es heller geworden, aus unerklärlichen Gründen, wie ich reingekommen bin. Ah, okay. Sieht zerbrechlich aus. Ja, ich kann aber noch net weder zuhauen noch irgendwie irgendwas tun. Please don't. Please. Please just don't. Don't. Don't do it. Linksklick. Angriff. Über das. Ja. Erste Hilfe. Erste Hilfe, Arznei. Tab. Inventar öffnen. Ah, okay. Ja, gut. Klassisch Resident Evil. Es gibt eine bestimmte Anzahl an Inventarslots und jedes Item kann man wahrscheinlich. Warte mal, kann man das noch nicht untersuchen, ausrüsten? Wir haben was ausgerüstet. Kann man das nicht verschieben? Kann man nicht. Warum nicht? Warum kann man das nicht? Früher hat man das eigentlich so verschieben. Ja, wird wahrscheinlich nur wurscht sein. Ist wurscht, weiter geht's. Hinter uns hat irgendwas gescheppert, ich hab keinen Bock mehr. Shift zum Verschieben. Wie ihr euch hier schon wieder auskennt, Alter. Sprengi, Flacco Loco, dankeschön. Also, Shift gedrückt halten. Oh, und dann kann man sogar drehen, schau hin. Ah, mit dem Mauszeiger, was ist dann das rechts da? Was ist das rechts da? Das als Noob-Menü oder was? Oder ist das Schnellleisten? Was ist das? Steht eh unten. Shift bewegen, F bestätigen, abbrechen, Tab schließen, Objekt stapeln. An Zwischenablage senden, ins Inventar senden. Naja, werden wir schon noch rausfinden. Das wird wahrscheinlich die Zwischenablage sein, wo da unten gestanden ist, aber gut. Okay. Also wir haben ja da schon wieder offensichtlich in irgendeinem abgefuckten Hillbilly-Haus. Aber wir haben ja nicht bei den Hillbillies, wir sind ja nur. Wollen wir blocken? Ja. Rechts ist das Blocken sein. Das Blocken. So. Okay. Ich ahne Fürchterliches, Alter. Nicht! Nicht schießen! Wer macht so einen Vorhang auf? Wer schickt Sie? Niemand. Wir hatten einen Unfall mit dem Auto und... Psst. Was ist los? Alter, schaut die Grafik gut aus von dem Typen. Sie kommen. Wer kommt? Wer? Was war das? Ihre Waffe. Was? Sie haben doch sicher eine Waffe. Nein, wozu denn? Ein Buttermesser, das ist brutal, das ist so. Oh Gott, oh Gott, nicht jetzt schon. Nehmen Sie die. Oh Gott. Nehmen Sie. Ja, nimm's halt dann. Was soll ich mit dem? Die Pumpgun, du Alter, du Alter. Was ist denn da draußen? Was tut er? Haben Sie gehört? Hey! Okay. Was zum... Oh, look, it's raining. Lass mich! Was ist da los? Oh, leck, Alter, was? Was, Alter, mir. Eine Leiche? Eine? Mist. Noch mehr? Ich sag jetzt schon fünf. Gottverdammte. Was tust denn jetzt? Warum schaust du in den Boden? Was für ein abgefucktes Dorf ist das? Das is noch halb. Was is das da vorn? Was is das da vorn? Was is das? Was is das? Runter! Alter, what the fuck? Shit! Scheiße, was war das? Ich hab gemeint, es geht um Vampire! Nein! Lass mich! Schrei mich nicht so an! Alter, was ist das? Oh. Er stirbt? Okay, schieß mal wieder. Alter, wie viel Schuss hält denn der aus? 80! Was zum Teufel? Alter, der is aus fucking... I fucking love this game! Dun, dun, dun. Nochmal da rein. Ja, vielleicht aber auch nicht. So. Ich hab auf ein Schloss geklickt, ich seh ein Familienfoto. Hä? Ja, nice! Steh mir halt nicht so umeinander, du Trottel, wenn überall komische Viecher sind. Alter. So, was is da? Ja, Bolzenschneider. Genau, was ich braucht hab. Wichtige Objekte finden Sie im Tab Inventar. Sicher. Sicher, bitte. Ja, ein bissel Inventarmanagement, obwohl mer's gar nicht brauchen, aber egal. Jetzt pass mi Obacht. Was is bei mir, was, kann man das nicht auf die Schnelltaste legen? Tu mi Schnelltaste, das Heilobjekt. Benutzen, untersuchen, wegwerfen. Na, das macht alles überhaupt keinen Sinn. Ah! Das ist genau, was ich gesucht hab. So, Tab, Objekte. Oh, da können wir craften. Okay, okay. Kraut und Chemikalie. In Besitz. Wo ich nie ein Kraut und eine Chemikalie her, das weiß ich nicht. Und Munition kann man craften. Okay. Wichtiges. Familienfoto. Schauen wir uns zur Beruhigung das an. Kurz. Kurz das. Okay. Da. Geht schon wieder. Zurück aus. Bolzenschneider. Ja, benutzen, du Spacken. Ach so, den muss man wahrscheinlich jetzt. Ja, das funktioniert anders. Machen wir so. Bolzenschneider. Oh, okay. Easy! Heilen ist C. Herr Sprengi, Dankeschön für die Mitteilung. Das heißt, man kann das. Du gehst das erste Tier lassen, liegt der nächste Tote in der scheiß Tier drin. Ich krieg einen Vogel. Wir haben nur sieben Schuss. Ich glaub, ich hab zwei oder drei am Werwolf. Oder war das ein Werwolf? Hat schon so ein bissel den Eindruck gemacht. Was? Wer hat das zugemacht? Ich brauch so lang, bis ich mich da umdreh. Was ist los mit ihm? Gib mal Steuerung, Alter. Controller-Vibration. Was für Controller-Vibration, Alter? Deine Mama ist eine Controller-Vibration. Kamera, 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 Achsen, normal, Controller, Kamera, Geschwindigkeit, Maus, Kamera, Empfindlichkeit. Tu mal, weiß ich net, gib ihm mal 14, is doch gut. Und 12 beim Zielen. Mausempfindlichkeit, machen wir 5. Ja! Oh, Mausempfindlichkeit beim Zielen darf ma net ändern. Da triff ich nix mehr. Brudi, da triff ich nix mehr. Das muss ma jetzt schnell umstellen, weil da krieg ich ein Vögelchen. Na? Gameplay, Kamera, Kamera. Mausempfindlichkeit. Machen wir mal da so. Da so. Und dann derf das passen. Ah, viel besser. Viel besser! Lass mich. Lass mich? Oh, hier was. Irgendwas hier. Irgendwas hier. Funkgerät. Ist das ein Funkgerät? Ich weiß es net. Ja, ich geh da net rein. Was möchtest du da drin? Weißt du, da drin gibt's das Funkgerät. Tja. Regel Nummer 1, immer erst außenrum. Und ob's da reingehen? Von der anderen Seite verschlossen. Dankeschön. Dankeschön. Wunderschön. Zauberhaft. Zauberhaft. Kinder, zauberhaft. Was ist denn eigentlich, warum sagt mir keiner, dass der Greenscreen da kaputt ist? Der ist übrigens nicht kaputt, das ist meine Tischkanten. Aber egal. So. Ja, Kinder, wird jetzt nix anderes überbleiben, wie da mal reinschauen, ne? Aber wir Das gelbe Zeug da, das hat immer irgendwas geheißen, dass man was tun kann. Ach, ich mag net. Gibt's mir mal Munition oder so? Also wenn ich schon wieder. Nichts passiert. Dankeschön. Ah, das. Okay, ich geh aus dem Fenster raus. Geht das? Nein, das geht natürlich nicht. Ah. Leertaste. Leertaste ist blocken. Okay, jetzt gibt's aufs Maul. Eingänge können mit Schränken blockiert werden. Das ist, weiß nicht, ob das so gut ist für mich. Ich komm halt auch nimmer raus dann. Nein, nein, nein. Mach mal zu! Chemikalie. Material für die Herstellung von Objekten finden Sie im Tab-Inventar unter Herstellen. Okay. Oh, leck mich! Oh, leck, ich hab einen Angstschuss lassen. Wohin, was muss ich tun? Ich schwör's euch, Alter. Was, wer, was? Sie sind überall. Was zur Hölle ist los? Was bitte? Ich weiß doch nicht! Oh mein Gott! Wo ist denn der eine? Da muss doch irgendwo einer gekommen sein! Rostige Reste! Was für rostige Reste, Alter? Ist das vorbei? Ich stieg euch alle mit dem rostigen. Hallo. Wenn noch irgendjemand überlebt hat, kommt zu mir. Zu Luisas Haus, oben beim Acker. Überlebt? Was für ein Acker? Ich mag net den Acker. Ich mag heim. Wo is denn der einakommen? Was? Man muss es halten, gell? Okay, wir spielen jetzt e halbe, dreiviertel Stund, ich bin fertig. Okay, die haben einen Zaun eingerissen. Nein, das waren die Guten, die haben uns einen Zaun eingerissen. Da oben hockt er, is er? Ja, da hocken mehr. Ja, moin, lass mich. Da hockt auch einer oben. Oh, da hocken zwei oben. Ja, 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 lass mich, ich hab eigentlich nichts zu tun. Was ist mit? Hä? Grünes Kraut! Durchgespielt. Easy. Weißt du, was ich grad feststell? Wir haben ja da an der Tür hinten, die kann man dann von da. Ah. Die kann man von da aus aufsperren. Das ist mit Sicherheit irgendeine Art Abkürzung oder irgendwas. Die machen wir mal sicherheitshalber auf. Machen wir sicher. Was haben die für ein Problem eigentlich? Ich weiß auch nicht. Oh nein. Kann ich schleichen? Lass mich. Was? Verdammt. Schießpulver. Gut. Ja, ja, man kann ich mein, wo ich will, wo wir finden? Ich flipp aus! Alter, was ist mit euch? Ich hab nur rostige, rostige, rostig. Es nimmt kein Ende. Oh Gott. Ich fürchte, das ist unser Untergang. Nein, ich brauch Hilfe! Vom Bogenschützen des Todes! Ich brauch Hilfe! Da hat jemand mit dem Pfeilbogen geschossen! Der schießt mit dem Pfeilbogen! Was zur Hölle? Wo kann ich mich heilen? Ich möcht mich so gern heilen! Ich kann mich nicht heilen! Ich check nicht, wo ich hin muss! Lauf! Lauf, lauf! Ich weiß nicht, wie man sich heilt. Ah, doch, ich weiß schon. Vielleicht also. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Was zur Hölle? Lass mich verarschen. widder zurück aus, was war denn hier, Alter? Ja, schön für die. Oh mein Gott! Hilfe! Was soll ich machen? Ich weiß es net! Da eine! Ja, super! Das hilft uns en Scheißdreck! Oh, was ist hier für ein verdammter Riese? Und so eine Sache hier da! Ja, was ist das? Was zur Hölle? Lauf! Lauf! Laufi, laufi! Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich weiß nicht, wo ich hin muss, ich weiß nicht, was ich tun muss, ich weiß überhaupt nix. Ja, da haben wir nicht rein müssen. So viel weiß ich. Ja. Ja, ja. Hey Leute, lasst mich schon was reingehen, aber ich check nicht, wo ich hin muss. Nochmal, ich mein, es muss ja da oben irgendwo weitergehen. Was zur Hölle? Oder soll ich mal da stehen? Ach, das gehört so. Oh, keine Finger mehr. Alter, what the fuck is wrong with this game? Ah, tu deine Finger weg! Two in the pink, one in the stink. Was? Wo ist denn 10? Oh Gott, jetzt ist die alte Widerhexe auch noch da. Schau, schau, schau. Schau, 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 schau. Die schaut nicht so aus, als möcht sie dir helfen. Was ich dir sag, gut, dass wir alle unsere Pistolenschuss und Schrotflintenschuss verballert haben. Aber holy fuck, gut gemacht. Gut gemacht, gefällt mir sehr gut. Oh, wir haben wieder 12 Schuss, schön. Pumpgun? Pumpgun haben wir keine. Hey, Widerhex, Zins! Zins! Im Leben wie im Tod preisen wir. Hallo? Es ist gefährlich hier draußen. Was zum... Hey, hören Sie mich? Sie sind es. Der Vater des Kindes. Kind? Moment, meinen Sie Rose? Ist sie hier? Rose! Rose! Ja, sie ist in großer Gefahr. Seit Mutter Miranda sie ins Dorf brachte, macht Finsternis sich breit. Was meinen Sie? Die Monster? Die Glocke verkündet Gefahr. Sie kommen! Nein. Halt! Wo ist Rose? Wer ist Mutter Miranda? Das Läuten ist unser Zeichen. Sie kommen zurück! Ja, schau ihr nur zu, währenddessen die alte scheiß Widerhex die Tür zumacht, du Rose ist hier? Map! Okay. Da sind wir jetzt auf. Das ist ein Ostteil. Ich glaub, so hundertprozentig orientieren kann ich mich da nicht, um ehrlich zu sein. Aber gut. Aber gut. Gehen wir mal in die Bude da rein. Nehmen wir die erste Bude links, Alter. Knackert's schon wieder alles. Ah ja. Ein verrückter Zeremonienraum. Warum nicht? Hello? Hallo? Gibt's da was zum Looten? Ich möchte looten. Was? Dieses Schloss? Was, was, was? Ließe sich leicht knacken. Das heißt, es muss so was wie Dietriche geben. Okay. Irgendwie. O große Lykans. Sagenhafte Wolfsmonster von einst. Es geht tatsächlich um Werwölfe! Möget ihr kommen und uns unser Fleisch nehmen. Möget ihr kommen und uns bei lebendigem Leibe zerreißen. Na, bitte net. Bitte net. Da steht a Chemikalie, die nemm ich mit. Kann ma Heilung craften? Give me Heilung. Ich bin fast tot. Heilung? Wir haben a Kraut, a Chemikalien. Das heißt, mir kemmen das und das machen. Mir kemmen a Munition craften, Jenny. Was brauchen wir da? Schießpulver und rostige Reste. Rudi rastet in rostigen Resten rational rustikal. Ja, craft eine ins Viech. Mehr Mun, mehr gut. Wichtiges brauch ich net, Schätze braucht ma aa net. Schießen möcht ich, schießen. Schrotflintenmun kemmen ma noch net mache. Okay. Gibt's da sonst irgendwas Interessantes außer, ja? Na gut. So, na, V, Karte aufrufen. Aber die Karte war doch auf M. Weißt? Ah, das ist das Haus, wo wir grad drin waren. Und da ist noch a Schublad drin, die ma aufsperren können, dann ist da so a Schlüsselsymbol. Und rot, der rote Raum bedeutet wahrscheinlich, dass ma da drin noch was looten können. Was Looten ist, haben wir in die 5 Noob-Minuten in DayZ gelernt. Map! Da ist was Gelbs. Da kann ich was tun. Irgendetwas fehlt. Eine ganz klassische Resident-Evil-Kurbel. Was haben wir da? Haben wir da eine? Nö. Na gut. Was ist denn das da? Greif mich net so scheiße von der Seite an, du Arschloch. Wir opfern diese Wächterziegen zum Schutz des Dorfes und seiner Bewohner. Wer sie zerstört, den möge der Zorn Mutter Mirandas erteilen. Who the fuck is Miranda? Ich kenn nur Mirabelle. Herr Utzmeier, merci für den Zwickel. Fünf Bier auf die Buam von der Zombie-Apokalypse. Hashtag drei Finger. Und an den Rest, den ich übersehen hab, merci dir. Und merci. Ja, Krähen, Mann, ist gut. Ich hab aber überhaupt keinen Bock, in das Schloss zu gehen. Hab ich das schon mal jemandem gesagt? Was haben wir da? Kann man auch noch nicht aufmachen. Ja, ich seh schon, das ist so ein bissel. Da kommt man dann wieder zurück her und dann hat man einfach. Oh, oh, was haben wir denn da? Schloss Dimitrescu. Hier geht's wohl zum Schloss. Ah, da brauchen wir. Ja, hab schon gesehen. Jetzt hauen wir uns erst einmal so ein Ding ein. Übrigens auf C hock ich mich hin und heil mich nicht. Wo ist denn? Q ist schnell umdrehen. Ja, das hab ich vorher schon mal aus Versehen rausgefunden. Mich tät interessieren, was schnell heilen ist, wenn's nicht C ist. Da brauchen wir auf alle Fälle zwei Schablonen. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Müssen wir finden. Müssen wir finden. Müssen wir finden. So, da war Wegweiser. Festung, Friedhof, Sägewerk. Steuerung ist heilen. Okay, das druck ich jetzt nicht, aber das hab ich grad gemacht. Okay, tun wir lieber Pistole raus, weil mit dem Messer kommen wir nicht weit, glaub ich. Leute, Dankeschön, geil Buffet, schön. Ein gutes Matterl. Ja, ich find's auch wunderschön da, wunderschön. Jungfernfragment. Was soll die Musik, wenn ich was find, Alter? Was ist los mit dir? Das gehört auf alle Fälle in dieses Ding rein zum Umdrehen, damit wir. Oh, was haben wir denn da? Was ist denn das? Was in Gottes Namen 30 ist das? Was zur Hölle ist das, Alter? What? I wanna die. Da haben wir einen coolen Dude. Schön. Das haben wir vorher. Ist das Miranda? Ist das Mutter Miranda? Keine Ahnung. Aber wie mit das. Das für abgefuckter Troll. Tja, und wer das ist, wissen wir alle. Das ist die Großdutter, die Lady Dimitrescu, glaub ich, heißt's, oder so ähnlich. Da, wo wir uns wahrscheinlich dann nicht ganz sicher sein. Oh, man speichert an Schreibmaschinen? Best game ever. Irgendwann, man speichert automatisch. Zweimal überspeichert. Einfach, weil wir's können. Weißt du, nach was mir das anschaut? Das sind die vier Bosse. Das sagt er eh. Boss 1, 2, 3, 4, Endboss. I see what you did there. Da is noch was gelegen. Hab's genau gesehen. Was ist das? Sollte Unglück über das Dorf hereinbrechen, finde die zwei Relieffragmente. Eines ist in der Kirche, eines bei Luisas Haus. Luisas Haus? Da müssen wir den ganzen Weg zurück unterm Ding und dann ist Luisas Haus da unten. Aber da ist rechts unten so ein komisches Gefries. Oh Gott, das wird nicht gut, Alter. Das wird nicht gut. Kann man das nicht mitnehmen? Kann man das nicht mitnehmen? Kann man das umdrehen? Na. So kann ich das nicht mitnehmen. Egal. Haben wir da reingekommen? Nein. Haben wir da reingekommen? Keine Ahnung. Okay, da geht's auf. Da ist so ein Brunnen, da werden wir wahrscheinlich wieder eine Kurve brauchen. Jetzt warte mal. Die Kirche? Wieder, aber wo ist dann der? Ah, warte mal. Da so um und dann ist das da ihr Haus oder was? Na, hundertprozentig schlau werden tu ich da nicht. Müssen wir nochmal anschauen. Müssen wir nochmal anschauen. Nur die Ruhe. Müssen wir nochmal anschauen. Müssen wir nochmal anschauen. Versucht. Ach nein, das ist das Fragment da rechts unten. Kirche ist da, dann geht der Weg da auf und der Weg runter. Was ist denn da rausgekommen? Sagen wir mal das. Hey, ja, werden wir schon finden. Die werden wir schon finden, ne? Oh, schauen wir mal, was man da für das Tor braucht. Was man da braucht. Jungfernfalke, da brauchen wir halt wahrscheinlich ein Ding, das wird nicht gehen, das ist mir schon klar. Da werden wir halt irgendeine Art Schlüssel brauchen. Mit einem bestimmten Symbol drauf. Naja, gut. Sicher ist sicher, mal ausprobiert. Warum nicht? Ja. Ja, doch. Krebsen da schon wieder diese Arschlöcher umeinander, oder was? Ich mag nicht! Lass mich! Wird schon ihr Bude sein, was weiß ich. Ich schleich mich jetzt so durchs Gras durch, ey. Mich nicht. Mich nicht. Kann man sich von denen verstecken? Wieso interessiert denn das jetzt, dass ich auf den schieß? Alter, die haben halt ziemlich zack. Kruzifix, Alter! Okay. Schrotflintenmund, Schrotflintenmund, ganz gut. Ganz gut. Ich les grad im Chat, jemand hat donated, aber es kam nix. Ich hab's vorher schon ungefähr eine halbe Stunde lang, aber da warst du ja wahrscheinlich noch nicht da, mit den normalen Donates über den normalen Donate-Button und normalen Donate-Link is halt mit die Alerts irgendwas kaputt. Ich les am Schluss alle vor. Es tut mir so furchtbar leid. Wieso kommt man jetzt da nicht um, Kruzifix? Da is irgendwas broken und mehrere Leute haben was gespendet und es is nicht angezeigt worden und ich weiß nicht warum. Ich hab's auch nicht richten können. Es tut mir so leid. Ich hab da was gesehen auf alle Fälle. Da is was drin. Genau gesehen. Jetzt gibst du mir die Pumpgun, damit nichts passiert. Alter, was ist los mit euch? Wo ist jetzt mein Mun wieder hin? Crystal Skull! Gefundene Schätze! Was tu ich mit dem Schatz? Ich weiß net! Alter, die han vall ganz schön zack, die Motherfucker. Oh, Steuerung ist heilen. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Haben wir uns gemerkt. Gleich einmal Munition herstellen. Gleich einmal haben wir schon wieder nix mehr zum Heilen. Aber das wär gar nicht so easy, gell? Brauchen wir gar nicht umeinander diskutieren. Das ist gar nicht so einfach. Brauchen wir gar nicht umeinander diskutieren. Aber bis jetzt ist es noch passt gut gegangen. Ja, haben wir da. Ist das die Bude von der Alten? Okay. Schließen Sie die Tür. Bitte. Wer ist denn sie jetzt? Hey, was machst du hier? Stehen bleiben. Bitte, tun Sie uns nichts. Oh, keine Sorge. Ich tue Ihnen nichts. Bin ich froh, normale Menschen zu treffen. Sind hier noch andere Überlebende? Nein. Sie sind alle bei Luisa. Ja, aber Mister Backseat Gamer. Aber sie antwortet nicht und das Tor ist verschlossen. Sei still. Mister Backseat Gamer. Er ist keiner von uns. Hier sind wir ein leichtes Ziel. Kann er laufen? Nein. Ein Monster hat ihn verletzt. Er hat viel Blut verloren. Wir müssen in Luisas Haus. Psst, leise. Ich finde schon einen Weg. Bleibt hier. Seid leise und bewegt euch nicht, bis ich das Tor öffne. Ich bin mir nicht sicher, ob wir in Luisas Haus Schutz finden, wenn wir danach suchen. Jetzt greien die da unten umeinander. Ja, ja, ich bin schon weg, ich bin schon weg, hau ab. Gut, ja. Gib mir mal Mun. Give me Mun. Ist das Mun? Ja, das ist Mun. Wir haben 30 Schuss. Okay. Hilft mir das irgendein Scheiß? Ich weiß es nicht. Ah, da schaut's mir so, als könnt man auf. Was haben wir da? Schießpulver, passt. Ja. Okay. Erst einmal am Scheißhaus verstecken. Chemikalie. Gleich einmal Heilung herstellen. Gleich einmal Heilung hergestellt. Haben wir keinen Platz mehr für Mun. Han 30 Schuss das Maximum? Keine Ahnung. Wir werden sehen. Was haben wir da? Brauchen wir auch einen Schlüssel, oder wie? Was, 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 was? Da ist eines der Reliefs drin, aber die Türriegel sind festgeschraubt. Das heißt, wir brauchen einen Schraubenzieher. Meinst du, ob die Luisa eine Werkstatt daheim hat? Ich mag da nicht rein. Erst mal die beiden reinlassen. Muss ich da das Tor aufmachen, oder was? Ah ja, okay. Eins nach dem anderen, Kinder. Eins nach dem anderen. Kommt! Alles gut! Los, schrei doch nicht so laut, du Rindviech! Wurde aber auch Zeit. Gern geschehen. Hey, ist der Twitch-Chat noch da? Jetzt geht der Twitch-Chat nämlich, glaub ich, auch nicht mehr. Twitch-Chat, where are you? Er ist es nicht gewöhnt, sich helfen zu lassen. Tut mir leid. Hier sind wir sicher, oder? Sicherer als da draußen auf jeden Fall. Hey, kannst du mir vielleicht sagen, was hier los ist? All das ergibt keinen Sinn. Mutter Miranda hat uns immer beschützt, aber... Niemand antwortet. Los. Vater? Helft mir. Wir müssen ins Haus. Ey, er schaut nicht gut aus. Ich als Bergdoktor diagnostiziere. Gleich sind wir in Sicherheit, Vater. Pain. So, wir müssen jetzt da rein, oder wir verstehen das. Von der anderen Seite verschlossen, okay. Okay. Oh Gott, so. Hallo? Jemand da? War halt jetzt auch nicht so schlau. Warte, lass mich versuchen. Luisa! Mach auf! Ich bin's, Elena! Das ist der Alte. Still! Die Monster hören dich noch. Julian, beruhige dich. Wer ist das? Ein Freund. Hau ab! Vater! Um Himmels willen, lass uns rein! Nein, sie riechen das Blut. Es ist zu gefährlich. Mein Vater stirbt hier draußen. Ist nicht mein Problem. Was ist hier los? Sie wollen, dass wir einen Sterbenden in unser Haus lassen. Hör schon auf. Die sind unsere Freunde. Na los, rein mit euch. Kommt, hier lang. Du bist nicht aus dem Dorf. Nein. Ich bin Ethan. Julian, mach dich nützlich und geh dich umsehen. Kann den Twitch-Chat. Ich sagte, geh! Also ich seh zumindest koaner mehr. Ich glaab net, dass auf Twitch koaner mehr da is. Ich glaab's einfach net. Wenn Eleanor dir vertraut, tut mir so leid, dann tu ich es auch. Komm rein, Ethan. Ich bin mir net so hundertprozentig sicher, warum die Eleanor. Oh, da is der Twitch-Chat! Warte hier. He's back! Ich sieh nach den anderen. Jetzt is der Twitch-Chat wieder da. Was? 420 Leit auf Twitch? Holy shit, Alter, das is ein neuer Rekord. Erstmal habe die Ehre an alle. Oh, speichern is a gute Sach. Und jetzt? Oh, lesen und Beutel anschauen. Schön. Hier lang. Kann net blättern. Du, ich kann schon blättern. Ah, jetzt geht der Twitch-Chat wieder. Frag mich net warum. Heit is irgendwas broken. Ah, grad heit. Hier lang? Hier lang. Warum habt ihr jetzt da zuerst die Tür zugesperrt? Mag ich's überhaupt wissen? Schon wieder in so einer abgefuckten Scheißbude. Komm rein, die anderen warten. Wer zum Teufel ist das? Ein Fremder? Du bringst uns doch alle um! Anton, bitte. Er hat den beiden geholfen. Dumme, hätten es auch ohne ihn geschafft. Komm, Ethan, setz dich. Ich hab das mit die Ziegen schon gelesen, Birgit. Sind das alle Überlebenden? Aus dem ganzen Dorf? Alle Überlebenden? Alle Überlebenden? Niemand hat überlebt! Ein nutzloser Krüppel? Ein dummes, heulendes Weib? Und du? Du schleifst einfach so einen Verwundeten und einen Fremden hier rein? Und glaubst, es wäre sicher? Von wegen sicher! Jeder Einzelne da draußen wurde in Stücke gerissen. Und morgen? Der is bummvoll. Und grantig. Morgen sind wir alle hier tot. Genau wie Ihr blöder Ehemann. Stopf dir das Maul, Roxana! Das reicht! Dieses Haus gab meiner Familie generationenlang Schutz. Aber er schreit umeinander wie der Idiot. Betrunken oder nicht, ihr seid alle willkommen und sicher hier. Ja, klar. Sagt mir bitte jemand mal, was hier eigentlich los ist. Wir wissen es nicht. Wir waren eine friedliche, fromme Gemeinde und dann kamen plötzlich Monster und griffen uns an. Und sie kamen wieder. Warte, Luisa. Und wo ist eigentlich dein Mann? Ist er... Nein, nein. Er ist draußen. Irgendwo. Er geht Hilfe holen. Ja, ja, das macht er. Er geht Hilfe holen. Fazit: Fromm sein bringt doch nix. Beten wir. Für ihn. Lambo Michi, gut kombiniert. Für uns alle. Ja, kommt. Kommt her. O Allmächtige, hört unsere Stimme, vereint in Demut vor euch. Wir ersuchen euch, aus den unendlichen Tiefen uns dem Schicksal zu übergeben. Im Angesicht des Mondes in dunkler Nacht erbringen wir unser Opfer in Erwartung des erlösenden Lichts. Im Leben wie im Tod preisen wir euch, Mutter Miranda. Gut. Der Tee ist fertig. Ah, der Tee. Komm, hilf mir, Eleanor, ja? Wie kannst du den Tee vergessen? Hab ich schon mal gehört. Von einer alten Frau beim Friedhof. Du meinst die Hexe? Das Weib ist verrückter als ein Irrenhaus. Es steckt auch Weisheit in ihrer Demut. Und ich hoffe, sie gab ihr Schutz, wie sie uns beschützt. Hast du sie noch alle? Leonardo, was ist? Geht es dir gut? Nein! What? Vater! Elena, nein! Lass mich! Nein, lass mich los! Nein! Er wird uns töten! Wir müssen weg! Das ist alles eskaliert immer gleich so krass? Elena? Gib ihm! Ich sagte aufhören! Oh Gott. Es tut mir leid, Vater. Hey, hey, das war nicht mehr dein Vater. Es war das Richtige. Elena, Elena, nicht! Du kannst nichts tun! Vater! Das ganze Gebäude bricht zusammen! Du hättest nichts tun können. Er war bereits tot. Lass mich in Frieden! Nein, ich bringe uns hier raus. Uns beide. Wir müssen hier raus. Schweißen mer den Korn wieder zusammen und hauen mer ab. Was weiß ich denn, Alter? Was? Wow, Gott sei Dank, dass ma den Schubladen aufmachen kann, wenn nix drin is. GZ, Alter, GZ. GG. Wenn da irgendwas da, da muss doch irgendwas liegen, das gibt's ja net. Kann doch da net so Gaudi rundum laufen. So klong. Doch klong. Offenbar doch net. Hallo? Da gibt's nirgends was. Autoschlüssel. Untersuchen Sie Objekte genau, um eventuell neue Hinweise zu. Is was drin? Is was drin? Hast genau gesehen, da is noch was drin. Schraubenzieher, da kriegen mer das Medaillon raus. Da kriegen mer das Medaillon raus. Also, ja, irgendwas kann schon drin sein in die Schubladen, gell? Irgendwas schon. Irgendwo. Hier. Ein Sack Gold. What else? Ja, is egal. Wenn da rennen Werwölfe rum, dann kann da auch einmal im Unterschrankel von der Küch a Sackel Gold drin sein. Stress mich net. Mist, das Feuer breitet sich aus. Ja, was soll's da? Ich hab einen Autoschlüssel. Dann nimm. Ja, Autoschlüssel, mach, rennen. Rennen. Rennen, rennen, rennen. Wenn die scheiß Karre noch funktioniert, heiß ich Hans Wurscht. Was hast du vor? Geh rüber. Hiermit kommen wir raus. My name Hans Wurscht now, I guess. Jetzt Gas geben. Motherfucker. Ja, das is ein super Plan, oder? What the fuck, Ethan? Ethan? Ethan, alles in Ordnung? Mir geht's gut. Ich versuch's noch mal. Das Feuer. Wir haben keine Zeit. Mieze, wir müssen mal gehen. Muss ich jetzt beim Trecker verbrennen zuschauen? Nein. Oh, no. Ja, klar, die Treppen war vorher noch nicht da. And all of a sudden, a wild stairs appeared. Schnell. Schnell weiter. Schnell, durchhalten. Kennst den Begriff? Und atme nicht den Rauch ein. Nein, halt Luft so eine Viertelstunde und lauf. Aber danke. Liegt da was? Kann man da noch schnell was lesen? Nein, komm mit. Nett von dir. Hoffentlich geht's deiner Familie gut. Ja, hoffentlich. Also klar. Komm, es hält. Da, so kommen wir hier raus. Ein Glück. Aber was dann? Im Dorf sind immer noch diese Monster. Wir haben keine Chance. Es sind zu viele. Hey, hey, sag doch so was nicht. Wir finden ein Versteck für dich, bis ich meine Tochter finde. Ich glaube, sie könnte in dem Schloss sein. Nein. Dort gibt es nichts außer Blut und Tod. Und ich wäre ganz allein, bis du... Vater? Elena, nicht! Das ist nicht mehr dein Vater! Elena! Er hat mich erkannt! Vater! Du bringst dich noch um! Ja, tschüss dann. Nicht bewegen! Los, nimm meine Hand! Geh, Ethan! Rette deine Tochter! Elena, du schaffst das! Nimm meine Hand! Scheiße! Nein! Wieso müssen alle sterben? Das war grad der erste peinliche Synchro-Moment. Wieso müssen alle sterben? Ja, GG, oder? Ja, wie, weißt, Natural Selection, Alter. Natural Selection. Dummheit wird bestraft. Hilft einem net. Hilft einem net. Versteh's nicht. Ja, ich aa net. Ich versteh's aa net. Springen mer außer aus dem Fenster, falls ihm nix. Herr Stoffel, der is uns wurscht. Tja, Pech gehabt. Hilft net. Was für ein Chaos. Du sollst außespringen, Alter. Die Bude brennt. Jetzt alles wieder von vorne los. Fuck! Fuck, ja. Ja, aber wenigstens haben wir jetzt den Schraubenzieher. Auch wenn das ungefähr 12 Leut das Leben kostete. So. Haben wir sonst irgendwas, was wir vielleicht noch schnell craften können? Bevor ich da, nein. Bevor ich da wieder in die Werwolf-Deppen rein muss. Die wackeln so kreislig umeinander und ganz ehrlich, es ist ein bissel, ich muss sagen, das Aiming ist ein bissel schwammig. Ja, nimmst den Schraubenzieher. Easy. Nehmen wir mit. Dieser geile Schocksound, wenn du was findest, Alter. So. Was? Wer? Wo? Warum? Hallo? Nicht! Mutter Miranda! Hey! Wer war? Was war das? Ich mag's net wissen. Ich möcht heim. Das war diese Mutter Miranda, wo ich gesagt hab, der Endboss, 100 Pro. Das ist der Endboss, garantiert. Das ist der Endboss. Reißen wir mich jetzt runter? Weil haben da ein paar so Werwolf-Seppen umeinander gehängt. Jetzt gehen wir in die Bude rein. Gehen wir in die Bude rein. Okay, ich möcht aber auf Leertaste vaulten. Dabei blockt man da. Das ist ein bissel ungewohnt. Ich möcht eigentlich auf der rechten Maustaste blocken. Man vaultet ja einfach automatisch, wenn man auf Hindernisse zuläuft. Was ist vaulten? Über Hindernisse springen. Was ist da? Die alte Wedehex schon wieder! Wedehex! Der Tod, ja. Der Tod findet sie alle. Nee, nee. Zero Death. Okay. Ja, okay, ciao. So, zurück aus. Zurück aus, ich glaub, mir kommen Richtung Schloss. Glaub ich. Aber weißt, was ich vorher gelesen hab? Irgendjemandes inneren Monk wurde getriggert, weil manche Häuser rot sind. Weil wir noch nicht drin waren und nicht alles geplündert haben. Kann ich verstehen. Leute, das kann ich verstehen. Speichert mir erst einmal. Speichert mir mal. Was haben wir da eigentlich? Warum kann man das nicht eigentlich nicht mitnehmen da? Die Frage ist, was gibt's da herin dann noch? Da muss ja dann noch irgendwas geben, wenn er noch rot ist. Aber was, ist die Frage. Speichert mir jetzt einmal. Zack, das Böhnchen. Mach das net, schreibt der Mister Fliege, gibt's nix. Hab ich mir nämlich schon fast gedacht. Mich würd jetzt interessieren, was es in dem Raum noch gibt. Ah, da kommen Geschösser. Gibt's das Wort? Ich hab keine Ahnung. Geschösser durchschalten, braucht kein Mensch. Okay. So, die Gaskammer kaputt machen, hat's geheißen. Birgit, da wenn jetzt irgendein Scheiß passiert, dann mein ich, dass es morgen kein Bier mehr gibt. Ah. Errungenschaft! Zyniker! So, so. Wir opfern dieses Wächterziegen. Diese Wächterziegen zum Schutz des Dorfes und seiner Bewohner. Wer sie zerstört, den möge der Zorn Mutter Mirandas ereilen. Ich warne dich. Guck hoch, hat's geheißen. Muss ich in der Kirch einmal nochmal nach oben schauen. Schau ich mir an. Schau ich mir an. Ah, da. Pro Gamer! Ohne Chat war ich so lost, Alter. Ohne Chat war ich so lost. Das haben wir früher immer gemacht. Wenn irgendwo was war, wo wir uns gedacht haben, so, ah, da glitzert irgendwas, erst mal drauf schießen. Da ist noch nie was passiert. Das ist das erste Resident Evil, da wo ich auf irgendein Objekt schieß und ich krieg's. Das erste. Naja, schauen wir uns einmal die Statue etwas genauer an. Da glitzert auch was! Pro Gamer, Alter! Gib ihm! Ja, da schau hin! Easy! Easy! Wölfchen! Naja, gut. Schauen wir nochmal. Ah ja, jetzt ist die Kirche auch blau. Hoppala. Mit dem mittleren Mausdings tut man ziehen. Jetzt ist die Kirche auch blau. Ja, okay. Da unten brauchen wir einen Schlüssel, glaub ich. Oder gibt's da noch einen Schlüssel? Ich glaub, da brauchen wir einen Schlüssel. Und das da, da gibt's auch noch irgendwas da drin. Ich möcht jetzt gern einmal sehen, was es gibt und was da so drin ist. Wahrscheinlich halt so Lootables, so craftable Materials und so ein Scheiß. Aber schau. Was tut da schon wieder so knacksen? Lass mich rein. Ist das die Richtung, wo wir hin müssen? Ja. Ich mag da jetzt einmal einfach nachschauen. Das tun wir jetzt mal. So, da drin gibt's was, da braucht man einen Schlüssel. Ich glaube, vielleicht gibt's da sowas wie einen Dietrich. Who knows? Also, man kann nimmer zurück. Also, ja, toll. Tolle Wurst! Lecker Wurst, tolle Wurst, beste Wurst! Dann, sonst kommen wir nirgends mehr hier. Da ist irgendwas rot. Ich weiß nicht, was bedeutet das? Ach, das ist das da. Das war dieses komische Mini-, wie nennt man sowas? Keine Ahnung, Mini-Mausoleum. Keine Ahnung. Und da unten geht's da noch weiter. Ja, dann jetzt gleich mal. Ich hab nämlich das Gefühl, man kommt da sehr oft nochmal her. Oh, was steht da? Schloss Dimitrescu. Dimitrescu, blöd. Geht's da noch weiter? Ist da auf der Map? Ja, da wissen wir noch nicht. Schauen wir mal. Ah, von der anderen Seite verschlossen. Na ja, gut. Also, um einmal vielleicht ein kurzes erstes Fazit abzugeben. Atmosphäre, Schockmomente, die ganzen geskripteten Szenen, die sehr viel sind. Sämtliche Erlebnisse bis jetzt. Was mir nicht so gut gefällt, ich mein, die Viecher bewegen sich natürlich, ist das schwammige Aim. Ja, ich weiß nicht, wie ich das beschreiben soll. Es war V-Sync aktiviert, Vertical Sync. Ist aber nicht so tragisch. Man merkt, dass das für Controller gemacht ist. So, Dämonenfragment. Oh, das gehört aber da nicht rein. Ah, doch, gehört schon rein. Okay. Mehr Dusel als Verstand. Und tun wir das so dran. Jawohl. Easy. Nur Blut und Tod. Na dann. Überall nur Blut und Tod. Na dann. Also bis jetzt bin ich sehr schwer davon angetan. Gefällt mir bis jetzt richtig gut, das Spiel. Außer das da. Das ist eine Katastrophe. Was haben wir da? Da ist ein gelbes Schnürl. Was? Ich mag da eigentlich gar nicht rein. Was kann ich da tun? Da ist irgendwas, ich weiß genau. Irgendwas ist da. Ich mag da aber nicht rein. Hey, was soll denn da jetzt da? Naja. Naja. Ich glaub, ich weiß ja, wer da drin ist. Glaub ich. Sieh an, sieh an. Hat tatsächlich einer überlebt. Du hältst wohl einiges aus. Sollte ich Sie kennen? Oh, du bist nicht von hier. Umso besser. Du wirst Mutter Miranda gefallen. Das is der eine auf dem Beitel von der Kirche, oder? 100 Pro. Der ganz rechts. Hör auf zu jammern, wir sind fast da. Merke, er kann Metalle umeinander. Telekinesen. Ihr könnt mit ihm doch gar nichts anfangen. Und meine Töchter bieten Fremden so gerne etwas Unterhaltung. Überlasst den Sterblichen dem Haus Dimitrescu und ich verspreche euch, dass meine Mädchen Das Eisberg! Lass mich sehen! Du meinst... Schnauze, alle beide! Was? Wo? Ihr wollt doch bloß allein mit ihm spielen. Wo bleibt da der Spaß? Lasst ihn mir. Und ihr kriegt eine Show, von der jeder was hat. Oh, wie langweilig. Noch eins von deinen kindischen Spielchen? Was zählt, ist, dass er leidet. Und dafür garantiere ich... Ja, ja, du schneidest ihm in deinem Schloss den Schwanz ab und bla, bla, bla. Gut, ich habe euch gehört. Manche Argumente waren weniger überzeugend als andere, aber ich habe mich entschieden. Heisenberg, ich überlasse ihn in deine Obhut. Mutter Miranda, ich bitte euch. Heisenberg ist viel zu unreif und euch nicht annähernd so ergeben wie ich. Gebt den Mann in meine Hände und ich bereite alles vor. Halt deine Klappe und komm drüber weg, verdammt! Such dir woanders was zu essen. Halt den Mund, Kind! Jetzt reden die Erwachsenen. Ich bin das Kind? Du bist doch diejenige, die Miranda widerspricht. Du könntest Verantwortung nicht mal tragen, wenn sie an deinen Hammer geschweißt wäre. Werd noch größer. Vielleicht ist irgendwann Platz für dein Ego. Hey, darf ich vielleicht auch mal was sagen? Schweigt! Meine Entscheidung gilt. Es wird nicht diskutiert. Vergesst nicht, wer ihr seid. Ich danke dir, Mutter. Lycans und Gentlemen, danke für eure Geduld. Mögen die Spiele beginnen! Bin gespannt, was du drauf hast, Ethan Winters. Los geht's! Nein! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Showtime! Los mich! Lauf! Die geht schon! Lauf, Mann! Verfluchter Mist! Verfluchter Mist trifft's! Gut so! Lauf um dein Leben! Weiter so, Ethan. Schieß mit Pfeilen! Du lebst noch? Beeindruckend. Oh, shit. Oh Gott, Depth Counter incoming. Depth Counter inc. Shit! Beachtlich. Die Geschichten über dich sind also wahr. Oh, du dachtest doch nicht, ich lass dich gehen, oder? Donna und Moreau wollen unterhalten werden. Und jetzt wird es Zeit für das blutige Finale dieser großartigen Show. Ha, ha, ha! Geht doch nichts über frisches Hackfleisch. Ein wenig leiser. Spui so extrem aus, laut. Heißt's. Warte, haben die vielleicht Rose? Harte Resident Evil 1 Flashbacks, Mister Schulz. Errungenschaft hammer schon wieder gekriegt. Hashtag Zero Depth, Bitch! Brr. Brr. Ja, es is ziemlich geil gemacht. Kannst sagen, was du magst. Taugt mir. Die Alte mit die Riesendepth war auch schon da. Da mein ich, haben sie ein wenig neigefiedelt, ne? Oh. Gefällt mir alles gar nicht da. Da waren wir doch schon. Da hat uns doch der Alte gefunden. Na ja, gehen wir wieder, oder? Oder fahren wir mit dem Lift? Fahren wir mit dem Lift. Einfach, weil wir's können. Ach so, meine Pistolen hab ich wieder. Hab ich die unterm Laufer. Eigentlich irgendwo ein Missionsziel oder so? Nach Rose suchen. Okay. Ach, wir haben ja noch gar nicht im Schloss. Schloss kommt erst. Okay. Hocken da wieder irgendwo. Gut, ausschauen tut's schon gescheit, gell? Leck mir am Arsch, Alter. Leck mir am, oh, das da kann, ja, ich glaub, ich weiß, wer das ist. Das hab ich in einem Test gesehen. Ich habe auf dich gewartet, Ethan Winters. Sie kennen meinen Namen? Es gibt wohl kaum jemanden, der ihn noch nicht kennt. Ein Held auf der Suche nach seiner Tochter. Und dieses Schloss ist doch sehr verdächtig, nicht? Ja, Sie aber auch. Ich bin nur ein einfacher Kaufmann. Hier? Ja, bitte verzeih mir. Nenn mich Duke. Nun zum Geschäft. Waffen, Munition, Heilmittel. Ich habe alles, was man so braucht. Aha, der Händler. Das hab ich im Test gesehen. Willkommen, Ethan. Shop öffnen. Heute habe ich etwas ganz Besonderes. Hallo, Duke. Was ganz Besonderes. Ankauf. Alles hat seinen Preis. Ah. Man kann da die Kristallfragmente und so verkaufen wahrscheinlich. Pistol, Lemi. Kann man das auch verkaufen? Das tun wir natürlich nicht. Ich weiß halt nicht, für was braucht man die Kristall? Weiß das irgendjemand, bevor wir irgendeinen Scheiß machen? Die Kristallfragmente tät ich jetzt verkaufen, wenn ich nicht die Möglichkeit hätte zu fragen. Und den Kristallschädel auch. Schätze sind nur zum Verkaufen. Dacht ich mir, dacht ich mir. Also Kristallfragment, Verkauf, Verkauf, kristallener Schädel, Verkauf. Warum ist der Schädel nur 900 wert und der Kristallfragment 2000? Der Kristallschädel ist ja voll brutal, schau hin. Naja, gut. F bestätigen. Gegen Leih eintauschen. Schwere Zeiten, Ethan? Schwere Zeiten, Ethan? Nope. So, Werkstatt und Waren. Bitte sieh dir auch meine neuen Waren an. Bitte sieh dir auch meine neuen Waren an. Waren. Was haben wir hier? Gut gekauft ist halb gewonnen. Was ist dieser Koffer? Was ist mit dem? Erhöht die Anzahl verfügbarer Inventarplätze. Hab ich vorher sogar noch gesagt. Was haben wir da? Herstellung, Flintenmunition. Lernen Sie, wie Sie unter Herstellung Flintenmunition. Das ist vielleicht nicht ganz, Scharfschützenmunition. Okay, bei dem Aim, das ich erstens schon mal hab und zweitens das Spiel mir an den Tag legt, glaub ich, sparen wir uns das noch. Herstellung Minen. Lernen Sie, wie Sie unter Herstellung Minen herstellen können. Okay. Dietrich, ein Werkzeug zum Öffnen einfacher Schlösser, kann nur einmal verwendet werden. Langweilig. Erste Hilfe, Arznei. Erste Hilfe, wo ist da der Unterschied? Das sind... Kostet nix. Oder was? Kann man die dann einfach... Ja. It's for free. Der Dietrich ist ja dann auch for free. Nehmen wir. Haben wir da Pistolenmunition? Ja, ich kann bloß 30 nehmen. Ja, Vorsicht. Ich glaub, man kann bloß 30 Pistolenmunition nehmen, nicht, dass wir das Ding jetzt kaufen und dann ist es weg. Aber das werden wir jetzt ausprobieren, weil ich weiß es nicht. Ich werd's einfach ausprobieren. Preis 0, Anzahl. Kann man mehr wie 30? Kannst mehr. Nee, kannst mehr. Okay, passt. Dankeschön. Dann nehmen wir natürlich alles mit. Was ist das? Eine interessante Wahl. Was ist das für eine Frage? Messer, oh, da geht, Alter, da gibt's ja voll den Stuff. The best Händler EU West. Schau dir das an. Was haben wir da? Flintenmun. Hey, her mit dem Schund, Alter. Vielen Dank für deinen Einkauf. Was ist das? Waffenaccessoire, Mister Raccoon. Ja, der passt natürlich optimal ins Bild. Spezialzubehör für eine Flinte. Sorgt für beschwingtes Ballervergnügen. Ja, okay. Was haben wir da? Erweitertes Magazin für die Lemi und ein Stecher, Spezialzubehör für eine Flinte, erhöht die Feuerrate beträchtlich. Braucht's eigentlich auch nicht. Aber ich sag dir ganz ehrlich, was ganz interessant ist, glaub ich, ist die Herstellung von Flintenmunition. Herstellung von Flintenmunition, das glaub ich, die wird noch wichtig, glaub ich. Was haben wir da als Erstes? Ach, das sind die ganzen Sachen, die wir jetzt gekauft haben. Das leisten wir uns, oder? Leisten wir uns. Leisten wir uns! Herstellung, nehm ich mit. Kann man brauchen. Und ansonsten gibst du mir das Ding auch noch mit, weil's wurscht ist. Spezialzubehör ausrüsten, fralle. Aber was soll denn das? Wieso bau ich denn sowas in ein Spiel ein? Das passt doch da nicht rein. Ja, und ansonsten weiß ich jetzt auch nicht. Aber nice to know. Der Händler, sau wichtig. Händler, sehr wichtig. Somit lohnt sich auch, die Häuser zu durchsuchen, weil da mit Sicherheit so Münzen und Kristalle zum Finden sind. Und da ein bisschen das Auge aufzuhalten nach so blitzenden Sachen. Wenn ich deine Waffen verbessern soll, sag einfach Bescheid. Oh, da hätt man vielleicht zuerst reinschauen sollen, gell? Ah, das, ja, Feuerkraft 6000. Das ist gleich einmal das Erste, was wir beim nächsten Mal machen. Das ist das Erste, was wir beim nächsten Mal upgraden, ist auf alle Fälle für die Pistol Feuerkraft. Feuerrate interessiert mich nicht. Nachladegeschwindigkeit und das da eigentlich auch nicht so, aber Feuerkraft war wichtig. Dass diese Mistviecher, die triffst du nämlich nicht, vor allem nicht bei diesem Aim-Gefühl in dem Spiel, mit der Maus zumindest. Vielleicht ist es mit dem Dings besser, mit dem Controller ist da ein bisschen Aim-Hilfe dabei, keine Ahnung. Dann sterben die vielleicht noch mit zwei, drei Schuss weniger, das war natürlich toll. Okay, Waffen und Ankauf, mehr kann man nicht machen. Die Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaub mir, mein Freund. Ja, guter Mann. Auf Wiedersehen. Auf deine Monate, Alter. High five, Bitch. So. Kauft als Nächstes das Magazin für die Pistol. Ja, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Da brauch ich lieber fünf Schuss für einen so einen Typen, als dass ich mehr Dings drin hab. Ah, da geht dann also ein bisschen das Gefühl der, wir haben jetzt auf alle Fälle ordentlich was dabei. Wo haben wir das jetzt hin? Das ist ja krass. Okay, jetzt hängt da das Dings vorn dran. Wie bescheuert ist denn das? Lassen wir ihn dran oder nicht? Ein Mister Raccoon da. Was ist denn mit dem Dicken eigentlich? Warum stöhnt denn der so viel? Musst du irgendwie kacken oder was ist los mit dir? Was ist mit dir? Dran lassen? Na, weg! Weg, weg, das macht irgendwie, das passt halt da nicht rein einfach. Ich weiß es auch nicht. Jetzt laden wir mal nach. Wie kann man den Waffenmod, kann man den so mitten unterm Spiel wieder runter tun? Werden wir sehen. Werden wir sehen. Shift bewegen, stapeln, bestätigen, abbrechen, schließen. Na, keine Ahnung. Oder? Was braucht man da dafür eigentlich? Rostige Reste? Oh, eine Chemikalie für Dings, okay. Oh, richtige Schätze. Lassen dran, lassen, ja, weg, weil's nicht Raccoon ist, das stimmt. Ich bin eigentlich auch dafür, ich weiß aber nicht, wie man's wegkriegt. Wenn wir das nächste Mal beim Händler sind. Jetzt schauen wir noch, bevor wir Schluss machen, wir brauchen einen schönen Cliffhanger, Leute. Wir brauchen einen schönen Cliffhanger. Ab ins Schloss. Dimitrescu, wie hat's geheißen? Da is doch garantiert die Tussi drin. Garantiert. Schloss Dimitrescu. Aha. Aha. Könnte Rose hier sein? Warum halt er jetzt? Halt er grad so. Das schaut aus, als könnt ma's zusammenhauen. Aber gscheit finster da drin. Da is doch Schießpulver drin, wie kriegt man das da raus? Ah, it's so simple. Das erste Mal macht's Sinn, dass man Sachen einfach einhauen kann. Was haben wir da? Drei Töchter. Bella, Cassandra und wie? Daniela. Ja, wenn ich besoffen bin. Hallo. Ich mag da eigentlich gar nicht sein. Mir geht aber die Tür von selber zu. Böse. Oh. Hätt man mal vorher gefunden. Hätt man mir. Oh, da is ein Lift. So. Was sagt denn die Map? Da gibt's noch irgendwas. Irgendwas soll's da noch geben. Warte mal. Wir haben keinerlei Hinweise. Das ist eigentlich ziemlich krass und ungewöhnlich, dass so wenig Hinweise gibt, für wo's du hin musst. Kein Map-Marker oder irgend sowas. Das ist ungewöhnlich, find ich zumindest. Na, da drin muss auf alle Fälle etwas geben, aber ich mein, der Raum, der ist riesengroß und hoch. Drücken wir mal aufs Knöpferl. Nichts passiert. Vielleicht mehr früher drücken sollen. Sonst irgendwo was? Nein. Ja, also Kristall wichtig. Ich hätt nämlich gern schon bereits Feuerkraft 2 für die Pistolen. Das war echt eine tolle Sache. Oh, da haben wir was gefunden. 5. Jänner, Redneck, Lieferung, ein Mann, drei Frauen. 28. Januar, Miranda, Treffen mit Lady Dimitrescu. 1. Februar, der Duke, Geschäftsgespräch. Was werden denn die für ein Geschäftsgespräch führen? Ich hab ein ganz schlechtes Gefühl. Anderen Seiten verschlossen. Schaut mir auch nicht so nett, du. Weiß nicht, was wir aufgeglaubt haben, aber irgendwas haben wir. Ihr schreibt's wieder oben. Dann gehen wir nochmal zurück aus. So viel Zeit muss sein. Kinder, so viel Zeit muss sein. Wieder irgendwo oben. Nice. Dankeschön. Es blitzt aber schon verdammt klar, gell? Es blitzt schon verdammt winzig. Das ist ein ungewöhnlicher Raum. Warum geht's da nach, weißt schon? Weiß ich nicht. Hallo? Ich mag da nicht sein, Alter. Was ich ohne euch tät? Einfach mit der Pistole durchrushen. Ganz einfach. Ja, okay, ciao. Nein, natürlich gehen wir rein. Warum hören wir uns auf einmal so, als hätten wir Stickel schon? Weiß nicht. Hallo. Da ist eine Öffnung, in die wohl etwas, was? Etwas Rundes gehört. Super, so weit war ich auch schon. Speichern. Klappt nicht. So, Cliffhanger. Lass mich nicht hängen. Cliffhanger, lass mich nicht hängen. Speichern ist schon mal gut. Irgendjemand hat geschrien. Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. Ah, ich hab so richtig harte, richtige Resident Evil 1 Herrenhaus-Flashbacks, Alter. Richtig, richtig übel. Richtig übel. Finde der vier Engel Antlitz und du wirst was? Suchst du nach Rose? Oida! Männliches Blut. Mutter, ich bringe frische Beute. Ihr seid so gut zu mir, Mädchen. Ah, gut. Dann zeigt mal her. Ach, sieh an, Ethan Winters. Bist den kindischen Spielen meines Bruders entkommen, hm? Dann zeig mal, was du zu bieten hast. Ja, Mutter. Weird Boner Alert. Schon etwas abgestanden. Dann lasst ihn uns gleich verspeisen, Mutter. Ich war es, die ihn geschnappt hat. Na, na, Mädchen. Erst informiere ich Mutter Miranda. Aber später, später bekommt jede ihren Anteil. Zieht ihn hoch. Was soll das? Hört sofort auf! Pass besser auf, was du sagst, Ethan Winters. Hey, lass mich runter! Ja. Ich mein, mir haben zwei Fingern verloren. Die haben uns mit ner Sichel an die Haxen davongezogen. Mir gehen nirgendswo mehr hin, Freunde der Sonne. Das ist, ja, genau. Ja, genau. Während du an dene Dinger. Oh, leck, Alter. Oh Gott! Wie asozial ist das, Alter? Die sind doch völlig krank. Oh, allein der Gedanke, Alter. Das hilft, hat schon geholfen. Das muss der halt dei Händ in der Mitt auseinanderreißen, Alter. Geschmackig. Weinglas gefunden. Map. Okay, da gibt's nix mehr. Was ist das? Schlafgemach. Dimitrescu. Sind wir schon so weit? Was? Haben wir schon so weit? Weiß ich nicht, ob ich mich fürchten, ekeln oder schleudern soll. Wo? Hallo? Da gibt's auf alle Fälle was. Ah ja, meine Pistolen haben sie mir natürlich lassen, weil alles andere war Schwachsinn. Regel Nummer 1, erst mal nach oben schauen. Ah. Für das kann man jetzt einen Dietrich hernehmen. Kleinganove haben wir freigeschaltet. Ja, Pumpkin Moon. Alter, für Pumpkin Moon, da rentiert sich der Dietrich auf alle Fälle, Alter. Ja, man, dann gibt's schon nix mehr. Das ist ein nettes Indiz, dass halt nix mehr von der anderen Seite verschlossen. Ja, und jetzt kann ich mit Fotzen wieder ans Tisch kauen, oder was? Ah, da schaust du, da schaust du. Ist da irgendwo eine Schreibmaschine? Eine Schreibmaschine müssen wir finden. Schreibmaschin braucht ma. Man kann da net einfach speichern, man braucht e Schreibmaschin. Sobald ma aber an der ersten Schreibmaschin san, da hätt ma den perfekten Cliffhanger. Aber den muss ich erst finden. Oh, es wird gekrabbelt. Scheiß Ratzen, hau ab! Ja? Rostige Reste. Und en Schuh. Ring mit rostigem Auge. So. Wo haben sie Rose hingebracht? 3142. Kannten da reinikehn. Irgendwas, ja, irgend so e Kopf. Irgend so e Kopfding. Ja, Freunde der Sonne. Freunde der Sonne. So sieht man sich wieder. Duke, was machen Sie hier? Duke? Wenn es was zu verdienen gibt. Und, hast du deine Tochter gefunden? Nein. Wenn sie wirklich hier ist, hält die Herrin des Hauses sie doch sicher in ihren privaten Gemächern fest. Denkst du nicht? Dimitrescu? Genau die. Sieh dich doch mal dort um. Vielleicht hast du Glück. Apropos umsehen. Brauchst du irgendwas? Wahrscheinlich net, mir haben noch net recht viel gefunden, ne? Stets zu Diensten. Schauen ma mal nochmal noch. Schauen ma mal nochmal noch. Ankauf? Ja, doch. Was ist denn mit dem Weinglas? Wertvoll. Wertvoll, wertvoll. Das ist wahrscheinlich, ist immer ein Schatz, oder? Nochmal außer, nochmal außer, müssen wir mal schnell schauen. Bleib vorsichtig. Schätze. Weinglas, Weinglas. Lady Dimitrescus blutrotes Weinglas. Wertvoll. Können wir verkaufen. Oh, es verkauft mer. Ah, ja, ja. Mein Dickerchen! Alter, das schau mal hier. Haben wir die fetten Lei? Was auch immer Lei han. Egal. Weg mit dem Schund! Wie immer, ein ehrlicher, fairer Tausch. Das darf ich aber auch sagen. Was das Video jetzt? What are you buying? Das hat ein alter Freund von mir immer gesagt. Feuerkraft Stufe 2. Kaufen! Überlass das mir. Easy. Da, einfach weil's mir einfällt. Und jetzt, Danke Freunde der Sonne, für deine Treue. Hab ich eine ganz schlechte Nachricht. Speichern! Ja! Pause! Was in dem Schloss da so los ist. Und ich seh jetzt schon ungefähr 80 % daheim sitzen. Na! Nicht aufhören! Na! Ja, aber heilige Scheiße, Alter. Spiel bis jetzt sehr gut. Deutsche Synchro absolut aushaltbar bis gut. Drittens, Cliffhanger funktionieren einfach am besten. Viertens, Mittwoch geht's weiter. Was in dem Schloss da los ist, was die drei Vampirtussis da und die Alte, die offensichtlich Vampire san, ja, was da los ist, sehn ma am Micker. Und wer nicht zuschaut, dem hau ich en nackerten Arsch, so dass er sagt, gibt's das? Was? Eine Resi-4-Referenz? Jawohl! Wie? Wo? Warum? Der Wauzi schreibt, ich seh da zu wenig, da haut's mir aus dem Sessel. Na, bitte nicht! Der Maxi schreibt, ja! Alle flippen aus! Leute, seriously, erst einmal, bevor alle abhauen, merci fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben. Für die ganzen neuen Leute, wo halt wahrscheinlich einige dabei sind, wir waren halt knapp 2000 Zuschauer. Ich stream jeden Montag, jeden Mittwoch ab 20 Uhr bis meistens so um 10. Mittlerweile eigentlich immer schon eine halbe Stunde, wenn nicht eine ganze Stunde länger. Domi, just merci, Alter. Ich sag merci. Hörts auf jetzt mit die Donates, a grad weil heit mit die Alerts irgendwas kaputt is. Herr Mader, merci, again. Saugeiler Stream, schad, dass schon wieder rum is. Ganz ehrlich, die 2 Stunden han für mich a so vergangen. Zack. Aber genau das wollen wir. Ich mag das Spiel net verhorzen, sag ich euch a ganz ehrlich. Braucht man ein bissel länger, desto länger haben wir was davon. Ja? Ich freue mich auf Mittwoch. Ich hoff, ihr freut euch auf Mittwoch. Würde mich freuen, wenn Sie wieder ausschalten. Jetzt muss ich, glaub ich, noch ein paar Donations lesen, die den ganzen Stream lang über Twitch gekommen sind, weil sonst krieg ich einen Vogel. Der Sprengi schreibt, 12 Stund dad er ansetzen. Ja, ich hab's gelesen, dass 10 Stunden ungefähr dauert, dann dauert's bei uns ungefähr 12. Weil ich schau doch ein wenig genauer, tu ein wenig umeinander, schmatz ein wenig und so. Ich mag halt das Spiel nicht verhorzen, dass wir nächste Woche schon wieder fertig sind und dann wieder nimmer wissen, was wir spielen sollen. Es gibt am Mittwoch auf alle Fälle nochmal Resident Evil und nächsten Montag auch. Und am Mittwoch kommt dann wieder ein zweites Spiel dazu, dass so der ganze Mai von Resident Evil geprägt war. Ich lass mich natürlich nicht spoilern, das ist aber eh klar, ich schau nicht voran. Ist absolut spannend, absolut gut gemacht bis jetzt. Cutscenes on fucking point, Atmosphäre on point. Das Einzige, was mich ein bissel stört, ist Steuerung oder beziehungsweise das Aimen davon. Aber schau ich mir auch noch mal an, ich glaub, da hab ich was gelesen, da ist ein Autozielen an, irgendwie. Auch in der Maus. Und das kann man ausstellen. Ich hab aber nicht gefunden, wo. Ist ja scheißegal. So, Friends of the Sun, wenn's euch taugt hat, Like nicht vergessen, Abo nicht vergessen, Glocken nicht vergessen, dann kriegt ihr eine Benachrichtigung, wenn ich live bin oder wenn ein Video kommt, was am Sonntag übrigens sein könnte. Relativ wahrscheinlich sogar. Spiel bietet bis jetzt alles, was wir brauchen. Horror, Action, Blut. Ich hab irgendwo gelesen, es ist weniger Splatter als sonst. Ja, davon hab ich nix gesehen. Außer, dass die Leichen nicht liegen bleiben, das ist das Einzige, was mir aufgefallen ist. Aber gut, Herr Geibiffi, suchen wir noch die Öffnung, in die ebs Runz einerkehrt. Nein. Nein, werden wir nicht. Bis jetzt ist auf alle Fälle sehr gut. Ich freue mich auf Mittwoch. So, jetzt pass auf. Irgendwas hab ich übersehen. Hab ich irgendwas übersehen? Ich weiß es nicht. Weizenwerner, merci für den Zwickel. Stoffel, merci für den Zwickel. Herr Utzmeier, merci für den Zwickel. Ich hab wahrscheinlich einen Haufen Leute übersehen. Herr Eppinger, merci. Domi, merci. Kantecker, merci. An den ganzen Rest, merci. Ich drück jetzt da einmal auf Spiel beenden. Jawohl. Dann geht das alles ein wenig flüssiger. Da machen wir zu. Da, zu, zu, zu. Wunderschön. So, jetzt lese ich noch schnell die Donations vor. Ja, weil das lass ich nicht auf mir sitzen. Das ist das Letzte, dass das Streamlabs das einfach endet und auf einmal geht's nimmer. Vor allem kommen keine Alerts mehr. Was ist das? Stattdessen kommen 28 neue Mitglieder. Erst einmal, merci an die ganzen neuen Mitglieder, merci an die ganzen alten Mitglieder. Weißt du, was es ist? So, und jetzt schau ich mal, ob ich da eine Donation History hab oder irgend sowas. Ich lese vor. Der Dominik Murkowski, merci für den Euro. Servus, kennst du geile, was? Kennst du geile Marinade für T-Bone Steak? Hashtag Österreich. Ja, Salz und Pfeffer. Herr Frollock, 2022 Bürgerfestival, ja. Im Bayernpark, beim Fuchsenstreichen. Herr Frollock, merci für den Fünfer und merci für den Zwickel. Leit, und ganz wichtig, zieht's die, ich kann nur jeden verstehen, der sagt, Kruzifix, jetzt wird's nicht einmal mehr angezeigt. Das war keine Absicht. Zieht's es zurück von mir aus. Hab ich kein Problem damit. Ist aber eh klar. Dankeschön dennoch. Leon Wolf, hat mega Laune gemacht. Gutes Spiel, aber nein, ich werd's nicht spielen, sonst muss ich mir komplett neue Unterbuchsen kaufen. Herr Leon Wolf, für das hast mich, kannst zuschauen und wenn's dir zu viel wird, schaltest du einfach aus. Herr Moder! Herr Ruhe jetzt! Merci für den Stream und gute Nacht bis Micke. Bis Micke, ich sag merci, Sie, Sir, bedanken sich bei niemandem, genauso wie der ganze Rest. Stop it now. Keine neuen Donations mehr, sonst wären wir nicht mehr fertig. Uzi, Gott sei Dank ist die alte weiter. Ich hab schon Resident Evil 4 Flashbacks. Leo, was? Leon? Oh, der Leon. Ja, ja, I feel you. I got some rare things to sell, stranger. Ja, an das hab ich auch denken müssen, da hat's auch einen Händler gegeben. Ich weiß noch. Der Schokomilch Sepp, Hashtag Hans Wurscht. Das war mit dem Auto, ja, ja. Birgit, du kannst die Ziege kaputt machen. Danke, Birgit, ich hab's in einem normalen Chat gelesen. Merci dir. Andi, lass Miranda, denn sie will ja. Das war wahrscheinlich ein Witz bezogen auf Miranda. Gurkel96, merci. Grüß bitte mein Leder, was, mein Lederwurstbrot? Was ist denn ein Lederwurstbrot? Pfui Deiwel. Und by the way, Hosenunfall, Garagentor, Schild brauchen wir. Stimmt, wir brauchen ein Garagentürl, das haben wir total vergessen. Press F fürs Garagentürl in Resident Evil 3. Wo haben wir jetzt stehen geblieben? Gut, geil. Merci. Uzi, fünf Bier auf die Jungs von Zombie-Apokalypse, Hashtag Drei-Finger-Sepp. Fünf Bier für die Jungs von der Zombie-Apokalypse. Luzi, da weiß ich nimmer, da kann ich nimmer rekonstruieren, was damit gemeint war. Oba! Spacebar zum Blocken. Ja, Mister Backseat Gaming Pro. Merci. Herr Geilbuffet, warum a Taschenlampen net grad halt? Der Trinkarm geht bloß auf 45 Grad. Das stimmt net. Herr Querbeet! Nikto! Merci für die Mitgliedschaft! Bussi aufs Nussi! Jetzt is a Ruhe, sonst werden wir heute nimmer fertig. Welcome to the squad. Danke dir. Ab in den Chat. Hab dort, Herr Nikto. Herr Patman, merci für den Euro. Bin gespannt, wie du dich schlagst. Hey, mir haben ja kein einziges Mal gestorben. Ich möcht kein, nix mag ich hören. Und übers Aim kann man streiten. Der Controller-Aimer, halt einmal gleich das Maul. Mit der Aim-Hilfe. So, Herr Geilbuffet, grüß die Birger. Gfrei mich, die wieder zum Sehen. Haus nei, die Gichtelfotzen. Ich glaub, da hast noch probiert, Herr Geilbuffet, auch über Twitch zum Spielen. Hab schon gesehen. Merci dir. Maxi, merci für den Fünfer. Alter Birger, habe die Ehre, endlich nach 4 Wochen Abstinenz endlich mal wieder dabei. Alter, was hab ich es vermisst? 4 Jahr sind schon ein Haufen Zeug. Stimmt, heit vor 4 Jahr hat alles angefangen. Das ist eigentlich schon krass. Oder sicher, ich weiß es nicht. Maxi, merci für dein Fünfer, Bussi aufs Nussi. Schokomel Sepp mit einem 25er. Ich weiß nicht, was das soll, aber ich glaub, ihr habt dann alle ziemlich schnell gespannt, dass irgendwas nicht geht. Habe die Ehre, Birger, lass krachen. Ja, Schokomel Sepp, ich hoff, Sie sind noch da und Sie hören das. Vergelt's Gott, Bussi aufs Nussi. Wenn du das schon zurückgezogen hast, hab ich kein Problem damit. Hani, leck, schon 4 Jahr, wo ich das erste Video gesehen hab, da war ich noch in der Ausbildung. Oh, nee, ja, jetzt wollte ich grad sagen, da müsstest du eigentlich immer noch in der Ausbildung sein, weil normalerweise dauert Ausbildung 3. Aber I did the maths und war nicht ganz verkehrt. War total verkehrt. Egal, Hani, Bussi aufs Nussi, merci dir. Stolzer Löwe! Genau, einer geht auf jeden Fall noch. Weißt, es wird halt einfach weiter gespennt, obwohl sie schon lang wissen, dass keine Alerts da sind. Das ist einmal die größte, das ist eigentlich, das ist so dumm und so ehrenbrudi gleichzeitig, dass es schon fast unfassbar ist. Stolzer Löwe, merci für dein Zehner. Herr Austrian, kann es sein, dass meine Dono nicht durchgekommen ist? Sie ist durchgekommen, Herr Austrian, ich hoff, du bist immer noch da, aber sie ist halt nicht angezeigt worden. Twitch-Alerts sind kaputt. Und ich weiß nicht, warum. Herr Kulzer, ein kleines Danke für deine Hilfe. Für was für Hilfe? Wegen deiner Internetseiten? Jetzt darfst du aber aufhören, Alter. Jetzt darfst du aber aufhören, Alter. Das war keine Hilfe. Noch hab ich nicht geholfen. Ich hab bloß Fragen beantwortet. Herr Kulzer, grüßen mir den Kulzer-Clan. Und den anderen Herr Kulzer, der die Internetseiten macht. Wo haben wir stehen geblieben? Mein Meiker! Hose laut, Licht leise und Ton aus. Hashtag Spendenaufruf. Mein Meiker, Gott sei Dank hat keiner den Spendenaufruf heit gesehen. Merci dir. Borndlhans, Alter, mein 25 Doni ist nicht triggert worden. Ich weiß schon. Zieh's zurück. Borndlhans, tu es zurück. Tu es zurück und mach's nächstes Mal einfach nochmal meinetwegen. Oder lass es einfach ganz bei 25. Jetzt feiern! Raoul, merci für den Zwickel. Wie geht's dir? Das sind die Fragen, die ich an mich. Wie geht's mir? Ganz ehrlich, wir haben endlich wieder ein Spiel vor uns. Wir haben mindestens noch fünf Streams vor uns, so wie ich das sag, vier, fünf, sechs Streams vor uns mit dem Spiel. Ich hab Spaß und ich hoffe, ihr auch. Raoul, danke der Nachfrage, deswegen geht's mir gut. Stolzer Löwe. Servus Birger, auf geht's, Resi-Zeit, Gustl, was, Gustl Bock ist mir erst die Donau angekommen. Weiß ich nicht, wahrscheinlich schon, aber gesehen hab ich's nicht. Matthias, merci für den 20er. Heit mal alles auf einmal, weil sonst ist da auch nicht recht. Endlich Resident Evil 8, ich freu mich narrisch. Herr Matthias, es tut mir so leid, dass nicht angezeigt worden ist. Zurückziehen und von mir aus beim nächsten Mal nochmal, weil du hörst sowieso auch nicht auf. Bommel, merci für den Fünfer, habe die Ehre, Birger, was passiert heute alles noch? Das weiß ich nicht, da hab ich noch nicht gewusst, was alles noch passiert. Es ist einiges passiert. Einiges. Merci dir. Hani! Alter, das Video ist schon wieder 4 Jahre her, das haben wir schon gelesen. Herr Austrian! Habe die Ehre, es ist Montag, bin auch da. Wenn ich Horrorspiele nicht so geil find, lass ich mir deine Streams nicht entgehen. Oh, Herr Austrian, ich hoff, du bist noch da. Ich hoff, du bist noch da. Wahrscheinlich hat er sich schon geschlichen. Herr Austrian, es tut mir so leid, dass nicht angezeigt worden ist. Zurückziehen. Dankeschön. Herr Fox, Mister YGS Fox. Vollgas, Zero Depth, Thick Booty und alles, was dazugehört, ja. Riesendepp. Mister YGS Fox, küss deine Frau von mir, sie hat mir die Edelsteine gezeigt. Ganz schwierige Aussage. Dem spiel ich natürlich um. Du weißt schon, was ich mein. Jora Raiden, merci für deinen Zwickel. Birger, hoffentlich hast du an deinen Auslandskrankenschein gedacht. Der scheiß Auslandskrankenschein. Herr Raiden, merci dir. Herr Jager, die, glaub ich, hab ich vorher schon vorgelesen. Haben wir gleich durch. Herr Jager, merci dir. Du weißt, für was, und das ist immer zu viel. Habe die Ehre, die Wurscht, ich bin wieder da zum Geld werfen. 25 Euro, ich hoff, ziehst zurück, tust beim nächsten Mal oder sparst dir oder was weiß ich, was tust. Es tut mir so leid, dass es nicht triggert worden ist. Es tut mir beim jeden leid, ob das 1 Euro oder 25 sind, ist egal. Hoffinator, habe dritt endlich mal wieder Zeit für einen Birger-Stream gefunden, Hashtag Zerpimmelung. Das ist, glaub ich, sogar vorgelesen worden. Der AG mit einem Zwölfer. 12 Euro für 12 Monate Mitgliedschaft. Es ist mir eine Ehre. Beste und liebe Grüße aus Kärnten, Hashtag Vollbier-Squad. Herr AG, es tut mir leid, zieh die Mitgliedsgebühren wieder zurück, die haust du beim nächsten Mal rein, dann werren's vielleicht aa angezeigt. Es tut mir so leid. Ich schau, dass ich das bis Mittwoch hinkrieg. Herr Bürger, merci für den Fünfer. How to Leberkas, was? How to Leberkas is the origin of Birger. Das stimmt. Das stimmt. Alles hat angefangen mit einem Video über Leberkas. Glaubst du das eh nicht, Alter? Schmiedi! Merci für den Euro, du warst der Erste. Na, warst nicht, der Mindmaker war der Erste. Na, war auch nicht der Erste. Normal ist doch der Schmiedi über der Erste mit einem Euro. Hosennabe, Resi 5. Mindmaker, Matthias, Schmiedi. Merci, das sind jetzt lauter 1-Euro-Sachen. Matthias, auf einen schönen Stream, ich freu mich, Hashtag Depp von Dosen. Nochmal merci. Matthias, zurückziehen. Ich sag das, wie's ist, Alter. Da han mehrere wie en Zehner drin. Herr Bürger, Resi 8, 11 Viech und Hosenunfall, Hashtag unten ohne. Merci dir. Da ist ein Borndl Hans sei 25er. Ich lese vor. Servus Birger, 4 Jahr Abo, fast 3,5 Jahr Stream luren und seit Samstag 2 Jahr Kanalmitglied. Merci für den guten Unterhaltung und die letzten Jahr, mach weiter so. Schöne Grüße aus Mitterfels nach Landau, alles fit. Berndl Hans, es geht runter wie Butter. Das tut mir so unfassbar leid, dass das nicht durchgegangen ist, weil da war mir wahrscheinlich schon wieder das Herzchen geschmolzen. Sag ich dir, was ist. Wir tun, was wir können. Herr Berndl Hans, merci. Zurückziehen beim nächsten Mal nochmal, dann ist er sichtbar. Dankeschön. Stolzer Löwe, hast du schon Herr der Ringe, Mordors Schatten gespielt? Nein! Schau dir das an, wir haben durch. Es waren schon wieder einige, obwohl es nicht angezeigt worden ist. Das heißt quasi, ich kann euch nicht mal aufhalten, wenn Donations nicht mal angezeigt werden. Das ist schon fragwürdig. Aber das tun wir natürlich nicht. Was soll denn das sein? Leute, vielen herzlichen Dank. Dankeschön, Bussi aufs Nussi. 4 Jahre Birger. Ist krass, wie Zeit vergeht. Leck mich am Arsch, Alter. Angefangen mit Resident Evil, bis heut Resident Evil, immer Resident Evil. Mir werden jetzt Resident Evil spielen, das kommt. Sag ich euch auch, wie's ist. Nase juckt. Das ist alles, was ich weiß. So, das Problem ist, da ich morgen relativ früh aufstehen muss, zumindest für meine Verhältnisse momentan, kann ich heut nicht länger überziehen, sonst hätt mer eh bis um 11 gemacht. Ja? So. Tät ich sagen, ich hoff, euch hat's taugt. Wenn's euch taugt hat, Like nicht vergessen. As always, es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen und Unterhaltung zu spenden. Since 4 Jahren. Dankeschön fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank an die ganzen Donations. Vielen Dank an den Herrn Pötzi. Ich schau, dass ich das hinkrieg mit den Donations, dass die Alerts über Twitch wieder gingen. Servus Birger, ich hab heut Geburtstag und schau mir jetzt deinen Resi-Stream an. Alles Gute zum Geburtstag. Ich weiß nicht, warum du an deinem Geburtstag mir 5 Euro spendest oder 5,50 Euro spendest. Ich weiß es nicht, aber Dankeschön. Danke an den ganzen Rest für die ganzen Donations. Auch wenn man einen Teil davon nicht gesehen hat, das tut mir leid, ich korrigiere es zum 80. Mal jetzt. Ich hoff, dass es dir jeder hört, weil sonst, ich war auch lästig. Sag ich euch ganz ehrlich, wenn ich irgendjemanden feier und sag, ja, weißt du was, da kriegst du mal einen Zehner und das ist für mich echt ein Haufen Geld, nimm das, weil ich geil find, was macht, dann wird's nicht mehr angezeigt, das ist das Letzte. Das ist das Allerletzte. Das Allerfucking-Letzte. Tät ich an jeden verstehen, der da jetzt grantig daheim sitzt und der das nimmer sieht, was ich da sag und dass ich's vorlese und überhaupt sowieso. Ich hoff, die Leute sind alle noch da. Ich weiß es auch nicht. Press Triple F für die Moderatoren, as always. Vielen Dank an die ganzen neuen Mitglieder, da waren ja ein Haufen dabei. So viele neue Mitglieder waren wir schon Ewigkeiten nimmer. Oder es war einfach was mit den Alerts kaputt. Ich weiß nicht. Also irgendwas hat auf alle Fälle da nicht ganz zusammenpasst heut. Ich weiß auch nicht, was das wieder soll. So, und da tät ich sagen, freuen wir uns auf Schloss Dimitrescu am Micker, 20 Uhr. Ich wünsche Ihnen eine gute Nacht. Wir sehen uns am Mittwoch. Bussi aufs Nussi. Ich hoff, der Stream hat euch auch einmal gefallen, wenn ich nicht so viel umeinander blär oder drüber blödelt oder sonst irgendwas. Ich mein, natürlich hab ich auch ein bisschen umeinander blärt. Mir sehr wichtig. Lasset es mich wissen, ob euch das so lieber ist, in die Kommentare. Dankeschön. Kommt wahrscheinlich auch aufs Spiel drauf an. Wir werden sehen. Ich fang schon wieder an zum Labern. Schleicht mer uns ins Bett. Habe! Rest in peace.